Ja, drück mer nämlich wieder. Ah, leck mir am Arsch, Timmy Boy, Wahrheit, wann mer aber synchron, dass du sagst, gibt's das. Ich hab Start gedrückt, bist rausgefahren. Start gedrückt, rausgefahren. Leider hör ich mich noch net selber, aber du sagst, du hörst mich von de ersten Sekunden, wird schon passen. Timmy Boy, Popomann, grüß zu dir daheim. So, Kinder, heit ganz langsam. Ganz furchtbar langsam. Papa ist kaputt. Oh, ich hör mich selber, das ist gut. Das ist schon mal gut. Wenn ich mich selber hör, das ist schon mal gut. Das passt mir. Jetzt müssen wir erstmal eine aufrechte Sitzposition einnehmen. Das ist gut. Dann nehmen wir das Händel her. Timmy Boy, merci dir, grüß zu dir daheim. Howdy! Ich bin's, Birger, Freitag, 20, neues Call of Duty ist da. Müssen wir uns anschauen. Hilft uns alles nix. Bavarian Sepp, Schluss! Freitag ist Donation-Verbot. Servus, Chef. Ich hoff, du hast dich gut erholt. Na, null! Und ich bin vollkommen im Arsch. Ich hab so schon Nudeloarm, aber heit, ja, das erzähl ich gleich. Erholt vom Mittwoch und hast dei Binden wieder am Start. Die brauch ich heit net. Befürcht, heit wird's net weniger gruselig werden. Gut, das kann natürlich schon werden. Schauen wir mal, was Activision da zusammengeschustert hat. Hashtag Raute-Taste. Die gute alte Raute-Taste. Timmy Boy! Wer kann, der kann. Ja, passt. Merci dir. Oh Gott, so, jetzt mal so. Kriegst du mal ganz langsam en Haufen. Heit müssen wir ein wenig Piano, oder muss kein Zug. Habe die Ehre an den Robert De Niro, an den Löwen-Sepp, an den Sepp-Spieler mit 23 Monaten. René! Das wird auch nimmer. So, das ist eigentlich schon geil, wie sich der ins Hirn dieser Community gefressen hat. Ja, da hat er mich im schlechten Moment erwischt. Das ist schlecht gewesen. Kai, merci dir, Baltrama, merci dir. Habe die Ehre an den Far, an den Simato, an den Forest Squad, nochmal an den Far, an den Benedikt. Der Far muss übrigens einmal seine Uhr stellen. Der hat um 2 Minuten vor 8 schon umeinander gepegelt, wo ich bin. An den Franzen, an die kleine Mieze, an den Nickelneider, an den Starstein, an den Stadi, an den Martin, an den Leck mir am Arsch, an den Bugel, an den Flipper, an die Steffi, an den Michael, an den Champ, an den Franzen, an den Graf von Monte Cristo, an den Herrn Zeisler und an den ganzen Rest vom Sauer, verlegt am Arsch. Mr. Two-Face, merci dir. Nice shit of Duty, nein, den Schund. Schauen wir's uns an, damit ihr es hier nicht kaufen müsst. Wer sich's diesmal kauft, dem gehört sowieso, also ich eine umdrehende Fotzen geben, dass er nimmer weiß, wo er wohnt. Das Ding gibt's für 12 Euro im Game Pass. Xbox Game Pass. Please, please don't. Please don't. Wer PlayStation hat, dem kann ich auch nicht helfen. Ja, wenigstens soll die Kampagne diesmal ungefähr, ich hab bei How Long to Beat geschaut, gut, da werden noch nicht recht viele Sachen drin sein. Schluss jetzt mit der Rumdonaterei! Kruzifix, es ist Freitag! Löwen-Sepp, habe die Ehre, bin gespannt, was COD kann. Zur Bimmelung, Liesel, Mosel, Liesel. Oh, lass dir schmecken. Hashtag Leertaste, Hashtag Erinnenrangstaste, Hashtag Raute-Taste, Hashtag Leertaste, Hashtag Erinnenrangstaste, Hashtag Raute-Taste, Hashtag Leertaste, Hashtag Erinnenrangstaste, Hashtag Raute. Was für Taste? Rangelschlecker-Taste? Hashtag Rangeltaste, ab in den Chat. Mein Maika, merci dir. Schluss jetzt mit dem Scheiß. Cody, servus Chef, einfach schönes Kartoffel. Ich mein, das wird halt richtig spannend. Ich hab halt den ganzen verfickten Nachmittag 5 Stör Holz vom Hof in den Keller runtergerammt. Ich spür mein Kreuz nimmer, ich spür meine Bratz nimmer, ich spür meine Arme nimmer. Und hab so schon eine Kartoffel, die zittert, als wär ich auf, weiß ich nicht, auf Heroinentzug. Seit 8 Minuten. Das wird halt richtig lustig. Bollengraber, merci, Schluss jetzt mit der Kacke. Ohne Schmarrn jetzt am Freitag, ich bin zu meiner Belust. Ach, okay. Weißt, die PayPal-Donations seh ich vorher, wenn ich komme. Unterhaltsamen Stream, Hashtag Kartoffel, Hashtag Zerpimmelung, Hashtag Raute-Taste. Ich bin, ab jetzt ist die Raute-Taste die Rangeltaste. Maxi, gut, aber wem erzähl ich das? Du gibst sowieso keine Ruhe. Kruzifix, merci! Schluss! Dankeschön! Himmel, Hagel! Scheiß Zement! Fix, Alter, so. Ah, kann man die Leni noch herstellen? Geht, oh ja, geht. Geht. Ah, sie, ah. Ich schwöre dir bei Gott, ich hab Kreuzweh wie ein 80-Jähriger. Zum Kotzen. Das nächste Mal mach ich einen Aufruf in die Community. Gibt's einen 20er die Stunde. Ein 20er pro Scheitel, wenn's so weitergeht jeden Freitag. Oh, Maxi, merci dir. Schluss. Bornelkramer, merci. Timson, merci für deine 24 Monate. Goalie Tobi, merci. Schluss jetzt. Oh, leck. Bist doch eh schon 79 plus, was 79 plus, nix da. 29 plus, möchte ich bitten. Ne? So schaut's aus. 5 Stunden Arbeit und er ist kaputt. Ja! Hat schon einen Grund, warum ich mir eine Büroarbeit gesucht hab, wo ich lerne. Hat einen Grund! Genau nämlich den! Genau den! So sieht's aus! Außerdem, wer hat gesagt, dass ich 5 Stunden brauche? Ich glaube, ich hab bloß 4 braucht. Und hab dann noch Sauerstoffzelt. Der Einzige, der noch kaputter ist wie ich, ist Birgerin. Die kommen bloß noch diesen hier. Kennst du das, wenn sie so, oh! Und beim Hinsitzen der so, oh! So richtig geil reinfallen lassen. So richtig geil reinfallen lassen. So richtig geil. Kennst du das? Ich kenn's schon. Ich kenn's aa a weng. Aber hätt schlimmer sei kennen. Hätt noch viel schlimmer sei kennen. Letztes Jahr hat es sich schlimmer angefühlt. Ich hab mir so geile Rutschen gebaut, die ich ins Kellerfenster einspreizen kann. Das war früher, die letzten 2 Jahre war das immer bloß ein Bierbänk. Das ist dann kaputt gegangen. Jetzt hab ich mir so ein Bierbänk, die hab ich auseinandergeschraubt unten und hab sie wieder zusammen da mit so einer Latten. Latten. Schnauze, jetzt will ich was verzählen! Lünzep! Merci dir! Grillwurzler! Popcorn am Start, los geht's! Hashtag 01 01. Andal, der mir auf den Stream. Raute, Raute, Raute. Dead-Geräusche, so bin ich Weltmeister. Da mach ich auch mit. Ich bin zwar kein Dead, aber weiß es eh, was es ist. Und dann hab ich mir von der Kich von der Neue, hab ich noch zwei so Fußbodenplatten gehabt, die hab ich so in so einer V-Form halt da drauf da so und das hab ich dann ins Kellerfenster eingespreizt und dann hab ich den ganzen Tag einen Kobe gemacht. So mit die fetten 35er Scheidel, Alter! Dick, da han schon ein paar Waschel dabei, die han ganz schön schwer, du. Ja? Für diese Nudelarme. Da, schau hin. Da wackelt nix. Naja, ein bissel. Da wackelt noch nicht einmal das Fett. Raute SBMM, Hashtag Drecksspui, Hashtag Mister Ufer, Hashtag aufgeben. Au, jetzt mag, da hat schon jemand ein paar Stunden drin. Ja, ich werde den Multiplayer nicht anschauen. Ich sag das freiweg, wie es ist. Es interessiert mich der Multiplayer im scheiß behinderten Call of Duty interessiert mich so wenig. Jetzt jedes Mal in den Dreckspräsentationen: „Und das ist neu und das ist neu.“ Und ich denk mir so, es ist überhaupt nichts neu. Halt deine dumme Fresse. Die Maps sind genauso beschissen. Es ist immer nur Skill-Based Matchmaking drin. Es sind die gleichen Waffen. Es ist das gleiche Spiel. Und ihr wollt jetzt ja 80 Euro von mir plus einen Shop, wo ich mir einen Nicki Minaj lila blinky Riesentitten Riesenarsch-Skin kaufen kann für nur mehr 68 Euro. How about halt dein Maul, Activision? How about no? Just no! Und ich hab von bestimmten Dingen im Shop gehört, wenn das wahr ist, Alter, dann flipp ich aus. Flipp ich aus. Flipp ich aus. Mister Payne, merci für den Zehner übrigens. Gauli, Schluss jetzt, hat er gesagt. Und Like nicht vergessen. Ich bin echt gespannt, ob uns der René auch ein bissel hilft. Ich weiß nicht, ich glaub, der René, der hat sich dann ziemlich schnell aus dem Staub gemacht dann damals. Weiß ich, das glaub ich, hat er nicht verstanden, was da passiert. So schnell wird man zum Meme. Das ist ja geil. Wann war denn das? Vor 2 Jahren oder vor 3 Jahren? Das war in Vanguard, glaub ich, war das, oder? Oder war's in Modern Warfare 3? Ich weiß es nicht mehr. Also letztes Jahr war's nicht, das weiß ich, aber vor 2 oder vor 3 ist ja wurscht. Denk nur an die 20 Euro für einen besseren Sound. Das ist genau das, was ich gehört hab. Ich glaub, wenn man, ich hab das Menü halt schon mal aufgehabt und der größte Button, der gleich mit da ist, ist zum Shop, das ist eh klar. Und dann musst du wieder dahinter. Hört's halt jetzt einmal auf! Freitag, Wochenend, grad Fettburger gessen, a Soda mit Potato Ring, a Flaschen Gin Tonic, a beide Chips. Gibt Schlimmeres, Dead Eye Song. Kennst du das Spiel bei Armani? Das ist ein guter. Muss ich mal schauen. I nimm dei Antock auf a Großbaustell mit OIS, Installateur, Gas, Wasser, Scheiße mit, du kannst jammern. Da hab ich eine ganz einfache Antwort, Maxi. Hättst was Gescheites gelernt! Entschuldigung! Mit dem Satz bin ich immer der Buhmann, aber ist halt so. Was soll ich machen? Marvel Maniac, merci, Löhnsep, merci, Goalie, merci, Maxi, merci. Ruhe jetzt. Ja, jetzt sind's durch meine Ohren. Ja, siehst du das? Weil die Leute nicht aufhören. Piep! Rest in peace, Mister Headphone User. Bin grad mit der Kampagne fertig geworden, freu dich auf geilen Scheiß. Hashtag Hosenunfall. Wie jetzt, was Hosenunfall? Wird ja kein Horror-Ding nicht drin sein. Das glaubst du selber nicht. Hättst was Gescheites gelernt, dass die jetzt Audiofilter für einen 20er verkaufen. Das ist, ich hab ihn nicht gefunden. Ich glaub, wenn man Call of Duty mit dem Game Pass hat, da gibt's keinen richtigen Shop. Das Einzige, was ich in die Shops sehe, im Multiplayer, ich hab überall durchgeklickt und so, das Einzige, was ich da sehe, ist, dass ich halt die scheiß Vollversion kaufen soll für 80 Euro. Aber die ganzen anderen Features nicht. Das wird ja wahrscheinlich nicht funktionieren, solange ich das Spiel selber nicht wirklich besitze. Und einen Teufel werde ich tun und mir das Spiel kaufen. Vergiss es. Vergiss es. Solange die nicht Warzone Classic zurückbringen oder irgendwann bringen. Ruhe jetzt! Mal angenommen, ich donate jetzt einen 20er, schauen wir uns an den Unterschied im Sound an. Geht nicht, weil ich ihn nicht kaufen kann. Was kostet dann das 5.1 Surround Update? 20 Euro. Das ist utopisch. Wisst ihr was? Ich sag's euch, das hab ich letztes Mal auch gesagt, ich war schon um 12:30. Aber heute werden wir relativ zeitig aufhören, weil ich komplett im Arsch bin. Ich sag das, ich hab heute übrigens auch ganz furchtbar viel gezeichnet. Ich bin schon sauber z'weid. Ich bin sauber z'weid. Ich weiß gar nicht, was wir mir am Mittwoch in einer Woche bin ich eigentlich fertig. Ich weiß gar nicht, was wir da in einen Zeichenstream müssen wir machen. Ja, dann schauen wir uns einfach jedes einzelne kleine Motiv im Kleinen an, das laber ich schon dort 2 Stunden lang, krieg ich hin. Ja, egal. So, es ist 10 nach. Leit, danke schön, Timmy Boy. Ach nö, ich glaub nicht, dass sie aufhören, nur weil du es willst. Hallo, wir sind. Schnauze. So. Drück jetzt auf Spielen. Und da drück ich da her. So. Das Geilste an Call of Duty ist ja immer, da kriegst du ein Feature-Fenster am Anfang. Ah, die Neuerungen und so, ah, neues Menü, neues Feature und lauter so weiter. Und ich krieg immer noch erst irgend so ein Behindertenmenü, wo ich dann auswählen kann, was ich spielen will. Und dann macht sie es wieder zu. Und dann macht sie ein anderes Menü wieder auf. Dann kommt Update, Update erfordert Neustart ungefähr 68 Mal. Und dann, es ist so geil. Spiel selber, glaub ich, hat wieder 300 Gigabyte oder so. Was? Für Call of Duty kann es erforderlich sein, OBS als Administrator auszuführen, um die Spielaufnahme verwenden zu können. Aha, wundert mich überhaupt nicht. Schluss jetzt, wir sind nur wieder. Frau Tütze! Schrippo, das ist live! Was? Was? Das ist live! Super, oder was? Weißt du schon wieder, was ein Livestream ist? Da steht ja live drauf, ne? So, das ist das erste Menü. Deswegen muss ich OBS ein bisschen hin und her schalten jetzt da. Ja, schauen wir uns mal das Intro an. Ja, Activision, dass sie sich trauen, das so groß im Bildschirm einzuschreiben, ist ja eine Frechheit. Treyarch und Raven. Wer von denen zwei Studios ist denn normalerweise das Gute? Treyarch, oder? High Moon, Beenox, Activision, Shanghai Studio, Sledge. Oder es war Sledgehammer, ich weiß nicht. Weiß nicht mehr. Infinity Ward, oder war's Infinity Ward? Ich weiß nicht. Ist mir auch scheißegal, ich sag das, wie es ist. So, Licht, laut und warte, hoppala, falsches Spiel halt. So, erstmal Anmeldung beim Online-Dienst. Das ist das Wichtigste, vor allem wenn ich Kampagne spielen will. Verbinden mit Online-Diensten. Na, muss ich ein Update machen zum 60. Mal? Oder eine Prüfung nach Update, angemeldet als Bürger, warten auf Inventar, Nachricht des Tages. Herzlichen Glückwunsch. Vielen Dank. Willkommen bei Black Ops 6 mit Game Pass. Mit einem aktivierten Abonnement von ausgewählten Game Pass-Plänen. Sternchen. Wo steht das Sternchen? Sternchen. Zugang zum Spiel abhängig vom Plan. Besucht xbox.com. Nein, ich glaube nicht. I don't think I will. Was haben wir da? Ah ja. Zweiter Punkt ist natürlich, geht zum Shop. Das ist so geil einfach. Schlage aus dem Schatten zu. Geil! Der Warzone OP-Skin wieder, den man in der Finstern nicht sieht. Klasse! Weil der in Classic Warzone im ersten, wenn ich sag Classic Warzone, meine ich immer das erste. Was ist da wieder? Wieso ist denn der Alert-Sound überhaupt noch? Danny! Kuss auf die Nuss, welcome to the squad. Danke für die Erinnerung, dass ich einen Sound ausmachen muss. Danke für die Mitgliedschaft, welcome to the squad. Ab in den Chat, habe die Ehre, Dennis. Zwar alle. So, Ruhe jetzt. Ich weiß nicht mehr, wie er geheißen hat. Der Skin damals, der war auch kohlrabisch schwarz, so ein Taucheranzug-Ding, das war, glaub ich, eine kleine Tussi. Erstens war der Skin kleiner, zweitens war er kohlrabisch schwarz und hat sich einfach in der finsterste Eck eingehockt und kein Mensch hat den mehr gesehen. Ja, herzlichen Glückwunsch, Activision. Was kostet der? Oder ist schon ein Skin? Ja, oh mein Gott. Ah! Was ist das? Was ist denn das? Wer sind die Leute da? Ach, sind das die Leute, die man damals, wie man Warzone damals, ja, natürlich ist das Erste, was ich da, ich mag kein Weiberleut spielen. Ich mag kein Weiberleut spielen! Stopp! Amazing! Da haben wir. Da, das meine ich. Das ist alles, was ich im Shop sehe. Ich darf mich ja jetzt gern darüber ausführlich auslassen. Ha? So, dass es so einen Schund zum Kaufen gibt. Aber alles, was ich sehe, ist, oh, PS6 Vault Edition Upgrade, Call of Duty Black Ops 6 einfach so kaufen für 80 Euro. Und dann haben wir da Endeavor, Tracer Pack, Bemühungen, Tracer Paket. Was kann das? Was ist das? Haben wir einen Skin oder was? Ja, freilich ist, ja, ganz, ganz kohlrabisch schwarz ist er nicht. Hat ein paar so silberne Dinger dran. 30 Euro! Und dann krieg ich einen Skin, ich krieg irgendeinen behinderten Waffenskin, der mir einen Scheißdreck interessiert. Ja, und XP-Boosts, der sind ganz wichtig, weil es gibt dann nicht, spätestens in 2 Wochen, wenn's keiner mehr spielt, gibt's keine XP-Boosts mehr. Jetzt Wochenende, das ganze Wochenende lang. Und dann lauter so ein Scheiß da. Warum gebe ich denn für sowas Geld aus? Why? Why? Ah, stopp, 20 Euro. Entschuldigung, ich nehme alles zurück. Ja, dann kannst du kaufen. Ja, kaufen, kaufen, kaufen! Legendäre Visitenkarte. Herzlichen Glückwunsch, ist sehr legendär. Die hab ich mir ehrlich erspielt. Im Real Life. Was haben wir da? Ja, das ist das Bundle, das ist ganz normal Standard Edition. Ich weiß nicht, was wir da spielen mit dem Game Pass. Ich glaube, ich hab ganz normal Zugriff auf Multiplayer, auf Kampagne und wir werden halt wahrscheinlich die Warzone-Inhalte feiern, nehme ich mal an. Biergarten Lover, Liebesgrüße aus der Lederhosen. Liebesgrüße zurück aus meiner Love-Tröt. Merci. So, Shopping, was hammer da noch? 30 Euro! Was kriegen mer da so? Skins. Die vier da. Operator-Paket, Jäger gegen Gejagte, vier Operator-Skins. Adler, Park, Brutus und Klaus. Geil, der Klaus! Klaus! Waffensammlung, Meisterkunst. Ja, schau dir mal die Waffen an, da hab ich richtig Bock drauf. Das ist richtig authentisch. Das ist richtig, richtig Modern Warfare. Das ist richtig moderne Kriegsführung. Das ist so behindert, Alter. Was ist das? Was ist das? Kaugummi-Paket für Zombies? Was? Black Cell Season 1 enthält Battle Pass, 20 Stufen Spiel. Es ist so geil. Es ist so geil. Jeder weiß, was ein Battle Pass ist. Das erklär ich jetzt nicht. Das ist im Prinzip eine XP-Leiste außerhalb vom Spiel, wo du immer wieder ein Level aufsteigst und dann irgendwas freischaltst. Eben so kleine Goodies. Ein kleiner Skin, ein kleiner Anhänger und so. Was absolut in Ordnung ist, wenn der nichts kostet. Ja, motiviert zum Spielen. Das Geile ist, du kaufst dir da, dass du 20 von denen Level überspringst. Das heißt, du überspringst die Belohnung des Progress, indem du 30 Euro hiele. Es ist so geil. Es ist so geil dumm, wer das tut. Es ist so geil. Es ist so geil. Woods Operator Paket, das auch noch. Operator Skins, klassischer Woods, Zombie Woods, Zahlen Woods in Black Ops 6, Modern Warfare 3 und Warzone frei. Tarnpaket, Reflektieren 115, schalte direkt die Waffentarnung, Reflektieren, bla. Außerdem erhältst du Zugriff auf neue Errungenschaften für Modern Warfare Zombies. Boah, geil. Das heißt, ich muss mir für die Achievements, die ich dann freischalten kann, die muss ich mir auch noch kaufen. Halt doch dein Maul. Halt doch dein Maul! Es ist so geil lächerlich. Keinen verfickten Cent kriegt's von mir. Keinen verfickten Cent. So sieht's aus, Freunde der Sonne. Nach dem Totalausfall von letztes Jahr und von Vanguard und was weiß ich was alles in die letzten Jahren. Zum Kotzen schlecht und behindert. Also Vanguard war so unterirdisch schlecht, dass mir's Kotzen aufkommt, wenn ich auch kurz drüber nachdenke. Ja, leck mich am Arsch, was haben sie sich denn da gedacht? Und wie schlecht das dann Warzone war, mit den behinderten Zweiter Weltkriegswaffen mit einem Red Dot drauf. Was soll das denn? Sag! Wer bei Activision entscheidet denn sowas? Senf! Jetzt halt dein Maul und spiel. Zurück! Ich mach nicht in die Lobby! Was für eine Lobby? Deine Mama ist eine Lobby! Mami, ihr Code K ist eine Lobby! Da, Zombies, interessiert mich ein Scheiß. Gib mir Kampagne. So, und jetzt halt, weil ja das neue Menü und so. Jetzt geht das Fenster nämlich normalerweise zu. Ja. Oder? Und dann ist es weg. Richtig? Jetzt muss ich OBS wieder umschalten, weil jetzt wieder ein neues Fenster. Es ist so geil schlecht einfach. Falls ich mir heute wieder anhören kann, du gehst aber sehr voreingenommen an die Sache ran. Ja! Weil ich die Scheiße schon seit 20 Jahren mitmach! Den körperlichen Verfall im Haushalt! So, das müssen wir drücken, glaube ich, oder? So. Warte auf Verbindung, weil die Verbindung in der Kampagne ist das Allerwichtigste. 80 Euro! So, Läufer schlägt zu. Wo sind die raus? Wo ist mein Mauszeiger? Da ist er. So, jetzt gehen wir mal wieder runter, lasst mir meine faire Chance. Normalerweise han nämlich die Call of Duty Kampagnen nicht schlecht. Cold War hat's, glaube ich, geheißen. War wirklich nicht schlecht. Letztes Jahr war Totalausfall, das war furchtbar. Vanguard, die Missionen waren eigentlich auch nicht so schlecht. Aber alles andere rundherum war absolute Scheiße. Und an was ich mich am liebsten zurückerinnert in der jüngsten Vergangenheit, ich glaube, es war 2018 oder 19, das war Modern Warfare, wo halt der Reboot gekommen ist. Die Kampagne war Weltklasse. Und ja, viele schwärmen immer von Black Ops und dass Black Ops die besten Teile haben. Wir werden sehen. Herausforderungen, bla bla bla, interessiert mich ein Scheiß, Missionswahl. Hoppla, hab ich hergespielt. Läufer schlägt Turm. Ich kann nicht glauben, dass Livingstone mich und Harrow wieder zusammen ins Feld schickt. Ist schon wieder eine Weile her. Woods sagt, dass dieser Seed Alawi den Aufwand wert zu sein scheint. Fange Said Alawis Konvoi in Kuwait ab und bringe ihn lebend zurück. Das hört sich doch schon mal stabil an. Kein Zweiter Weltkriegskack. Spielen wir einfach. Schauen wir, was passiert. Wir spielen auf normal, weil ich, alter Mann, Nudelarm, Kartoffelarm, Kernkaputtheit, zittert als zwei auf Koks. Zittert man, wenn man auf Koks, ich weiß nicht. Ja, und was es selber ist und hab seit einem Jahr keinen Shooter mehr gespielt. Wir werden sehen. Soldat. Stimmt. Wolfgang, merci für den Resub, Bavarian Dream, Dankeschön. Mr. Gorbachev, open this gate. An entire class of U.S.-Soviet nuclear missiles is eliminated. Means that the era of nuclear disarmament has begun. We will stay the course and we will succeed. Ja, und später Mohammed oder, ja. Felix! Gut. Heute mit dem Maul schon wieder. And there can be no doubt, Operation Desert Storm is working. Oh ja, wie der Sprengi schon schreibt, Nahostenkonflikt, wie originell und erfrischend. Das stimmt leider. Aber ich mein, Black Ops sind immer. Wollen Sie das bestreiten? Wir haben das schon besprochen. Was wollen Sie denn noch, Livingston? Es reicht! Sie hatten einen direkten Befehl, Mr. Marshall, als klar war, dass Ihr Einsatz kompromittiert war. Bei allem Respekt, Sir, Sie waren nicht da. Und die Gruppe, die Sie kompromittierte, das Pantheon? War das der Name? So hat Allawi sie genannt. Wann erfahren wir, was hier wirklich los ist? Ich stelle hier die Fragen, Mr. Woods. Sir, wenn Sie den Bericht lesen, werden Sie... Das habe ich getan, Miss Harrow. So manches darin ist recht schwer zu glauben. Also gehen wir es nochmal durch. Alles. Und diesmal die Version von Marshall. Von Anfang an. Wir waren in Position nahe der irakisch-kuwaitischen Grenze. Das Team bestand aus mir, Harrow und Case. Allawi ist früh dran. Wen er auch trifft, wird nicht lange warten. Nein, nicht bei einem Schmuggler. Ich wette, Allawi legt einiges hin für die Flucht aus dem Nahen Osten. Nicht, dass das wichtig wäre. Er kommt mit uns. Outlaw 42, wir sehen jetzt den Konvoi. Markieren das Ziel. Over. Roger, Boden. Ziel bestätigt. Warten auf euer Zeichen. Das Ding kommt meistens zu spät. Und los. Outlaw, ihr habt Angriffsfreigabe. Ende. Holen wir ihn uns. Verstanden. Angriff und Ende. Das wird ein hübscher Stau. Das Ding ist geil. Er wird in der Mitte des Konvois sein. Und denk dran, Livingston will Allawi lebend. Oh Gott! Notiert. Arash, zum Exfiltrationspunkt. Ja, ja, keine Sorge. 5 Minuten. Jetzt wart einmal. Allawi ist Verteidigungsminister und steht seit Anfang. Seine Leute sind gut trainiert und schwer bewaffnet. Okay, das fühlt sich gut an. Ja, geh mal! Was ist drei? Was ist das? Granaten, Q und E. Okay, ja, wird schon passen. Wo ist denn Sprinten? Da sind noch mehr. Weiter in den Raum hinein. Okay, okay. Wieso sprinte ich nicht auf Shift? Kann ich überhaupt sprinten? Ich weiß nicht! Steuerung! Wo? Steuerung! Tastaturbelegung! Wo? Vorwärts, rechts, automatisches Vorwärtslaufen, dein Mann. Hinlegen, hechten ist bei mir auf F, du Mongo. Sprinten, Taktik, Springen, fokussieren, ist eh schon Shift. R, nächste Waffe, Waffe abfeuern, ja, das passt, ja, nächste Waffe, Feuermodus, aber ich muss ja, Primärausrüstung E, interagieren ist bei mir E, Primärausrüstung, ich bin Pro-Gamer, ich brauch keine Primärausrüstung, deine Mama ist eine Primärausrüstung. So, muss ich das irgendwie bestätigen? Bestätige! So, kann man im Audiomenü vielleicht, da, kann man im Audiomenü vielleicht das Pack kaufen? Für 20 Euro, für bessere Audio? Frechheit. Frechheit! Finde Said Allawi. Ja, den erschießen wir, du, weg jetzt da. Ich kann nicht laufen, ich mag schießen, geht's weg jetzt da. Ich mag auch anders schießen jetzt, komm. Ah, halt, stopp, eins hab ich noch vergessen. Hab ich vergessen, Entschuldigung, mein Fehler. Hocke, seit PUBG hab ich mir das umgewohnt. Net, wo? Wo ist Ducken? Ist doch normal immer auf C. Oder net? Kann man sich überhaupt ducken? Was soll der Krampf? Da. Ducken, rutschen, maximal X. Ducken wurde mit X verknüpft. Passt. Ja, seitdem ist auf X. Da seh ich nur Headshots. Da seh ich nur Headshots. Hat's ihn schon. Alawi ist in einem schwarzen Truck. Ist schon gut. Ist schon gut. Da hat's ihn schon. Schwarzer Truck. Da, einen in den Kopf. Das ist immer gut. Umso besser. Gehen wir gleich in Deckung. So, was haben wir da? Du stirbst mal, du stirbst auch mal. Du stirbst. Was? Komm, die haben's. Fahrzeug als Deckung nutzen. Ich weiß gar nicht, wer die Guten und wer die Bösen sind. Schau dir gleich aus. Ups, da vom Harrow sau in die Schulter eingeschossen. Ruhe. Hinter dem Ruhe. Truck. Hinter dem Truck, ja, ich seh's. Ich sehe Alawis Truck. In der Mitte der Straße. Ja, du wirfst doch mal eine Granaten, Vieri, du. Ja, wunderschön. Haben wir schon da. Sind wir gleich fertig mit euch, Zipfel Adam. Aber gleich, das wird iPhone, verlernt man nicht. Was ist das? Nein, das mag ich nicht. Oh, das mag ich schon. Splittergranaten nehmen wir mit. Hilf Harrow bei Alawis Truck. Entschuldigung. Entschuldigung, mein Fehler. Holy shit, Alter, was? Da gibt's gleich einen Kolben in die Fresse, du Mongo. Lasst mich! Verrückter Mongo. Okay, Entschuldigung, ich hab schon gehört, der Ton ist zu laut. Kruzifix, was steht's denn hier? Mach ich dann leiser. Audio. Audio, Lautstärke, wo? Audio. Wo kann ich, wie gibt's da an, aus? Was ist das für eine Behinderung? Achso, da. Spiel, mehr anzeigen, Spiel, Musiklautstärke, die können wir mal gepflegt auf 60, aber Dialog lassen wir ganz. Effekt 60, Filmsequenz 80. 80 Euro! So, passt schon. Haben wir schon drin. Ganz ruhig, wir wollen dir nichts tun. Ja, das hab ich gesehen. CIA? Wir hatten einen Deal. Ein Deal? Nicht mit uns. Wo wolltest du hin? Herrera, Lügen! Euer Mann wollte mich Unser Mann? rausholen. Wer genau? Von uns? Nein, aber auch nicht irakisch. Pantheon. Pantheon. Wir müssen weg. Gegen die habt ihr keine Chance. Who the fuck is Sie haben uns nicht gesehen. Lassen wir es dabei. Na los. Muss ich jetzt hier noch? Oh, kurze Mission. Also verstehe ich das richtig, Mr. Marshall? Diese Gruppe aus Ihrer Aussage, das Pantheon, war eine multinationale, schwer bewaffnete paramilitärische Gruppe, die aus dem Nichts auftauchte. Sie sollten auf Verstärkung warten, aber stattdessen spielten sie lieber den Cowboy. Wir mussten schnell handeln. Unser Fenster schloss sich. Miss Harrow, hat er oder hat er nicht Ihren Befehl missachtet? Hättest du dann die Tür auflassen? Ja, Sir, aber der beschleunigte Zeitplan machte es. Das reicht schon. Ich erwarte gar nicht mehr von Ihnen. Aber von Ihnen. Sir, der Auftrag war die Ergreifung Alawis mit allen erforderlichen Mitteln und... Oh, das weiß ich. Was ich nicht weiß, ist, warum er in der Leichenhalle auf Eis liegt. Es wurde kompliziert. Okay, das ist mein, ich heiß Birger kompliziert, Lex. Wer sind diese Leute? Pantheon besteht aus Ex-Agenten aus Europa und Amerika. Ich weiß nicht, wer sie anführt. Wir kommen hier nicht weg. Rufen wir Verstärkungen und warten. Warten? Auf gar keinen Fall. Farah, komm. Wir sind auf dem Weg zu dir. Nein, wir sind kompromittiert. Alawi wird uns nur aufhalten. Alawi, kommst du mit uns oder dem Pantheon? Ich komme mit euch. Verdammt, Troy. Kluger Mann. Case, dünnen wir sie etwas aus. Dünnen. Oh, was haben wir da? Rüste dich mit dir von getragenen Objekten aus und tausche sie, drücke und halte 3 und das Ausrüstungsrad zurück und Primärtaktik unterstützen sie also vorgehende Plätzen. Dein Mann ist ein Platz, Alter. Oh, was ist das? Das mag ich haben. Das hab ich wieder nicht belegt. An die Arbeit. Wir können das als Primärausrüstung machen. Brauch ich jetzt doch Tasten für den Scheiß da, oder was? Kruzifix. Kruzifix. Tastatur und Maus. Meine Güte, wir verbringen mehr Zeit in dem scheiß Menü als im Spiel. Primärausrüstung, legen wir, was ist mit Maustasten? Nehmen wir die da, wird schon passen. Missionsfähigkeit, ich hab keine Missionsfähigkeit, das stellen wir dann später wieder um. So, jetzt pass mir auf. Jetzt machen wir so, so, dann fahren wir mit dem Auto da runter, würd ich sagen. Komm, wir fahren. Das ist unsere Lücke. Schon lustig, kann man sehen. Da nichts wie durch. Jetzt kommen wir schon. Ja, ja, schon. Ich fahr mit dem Spielzeugauto. Oh, bin umgefahren. Bin umgefahren. Entschuldigung, bin umgefahren. Da. Bumm. Oh, oh, das ist der gute. Diese Panzer Guardian-Typen können kämpfen. Zeig dir noch was anderes, oder? Weiter zum Treffpunkt! Südlich des Konvois! Kriegen wir schon. Nur die Ruhe, nur die Ruhe, Kinder. Oh mein Gott, ich hab's schon so lange nicht mehr gespielt! Wo sind die People? Wo ist einer? So genau gesehen. Oh, der steht noch. Der steht da noch mal. Ja, schauen wir mal, was da los ist. Ja, gut, ja, die Ballerbude auf die Seite. Oh, ja. Hat er gesehen? Oh. Wer, wo noch? Vorwärts zum Treffpunkt. Geh über meine Panzerplatten. Verstehe ich nicht. Was für Panzerplatten? Wo sehen ich, dass meine Panzerplatten überhaupt weg sind? Da links unten, okay, das sieht sie wieder. Sie sind hinter Deckung! Sie sind hinter Deckung, machen wir diesen. Und dann machen wir nur diesen. Dann noch mehr Auto fahren. Noch mehr Auto fahren. Alter, das scheiß Auto lenkt nicht. Ach so, ich muss, ach, das ist voll behindert. Das macht schon Spaß. Zum Treffpunkt geht's durch den Canyon. Ja, wahrscheinlich schon. Das ist total overpowered Dreckscheiße wahrscheinlich wieder. So, wo sind wir? Das ist der einzige Weg hier raus. Gestorben, oder was? Ich sehe nix. Haben wir da alles Schönes? Gibt sogar schöne Waffen nicht. Irgendwas, was mehr schäbert oder so. Faras, wir kommen näher. Faras, wir kommen näher. Faras, kommen! Müssen wir hin? Wird er sicher dort sein. Du passt auf, dass du uns nicht aufhältst. Hier unten sind wir leichte Ziele. Grafik-Engine-mäßig hat sich auch gar nix da, gell? Sieht man wenigstens die Einschusslinie. Ja, ein bissel. Im Auto nicht. Welcome to Call of Duty 2024, meine Damen und Herren. Wo sind jetzt die anderen Affen hin? Da hinten gekrochen, oder was? Hier, komm schon, am hocken alle in der Läden drin. Komm, gehen wir. Hopp, hopp. Pantheon ist doch ein Gebäude in Rom, das stimmt. In kurz, Bierger-Komplex. Richtig. Absolut. Kontakt! Pantheon hat die bessere Position! Was ist mit dir? Stirb jetzt! Wir sind fast beim Treffpunkt, Case. Immer weiter! So nicht! So nicht, mein Freund! In den Büschen! Oh, shit, shit, shit. Du mir da keine Raketen runnertüdeln! Oh, ich geh in Deckung. Du, ich geh mal in Deckung da, mindestens. Du, ich darf nicht mehr mit dem Auto, da geht nicht. Was haben wir da? Da haben wir was. Mag der mal aufhören! Echt jetzt? Jetzt schon? Echt jetzt? Jetzt schon? Immer weiter! Halt, stopp! Okay. Darf man noch nicht so viel umeinander blädeln. Das ist nix. Das ist nix. Der hier geht in Deckung! Dann müssen wir Pro-Gaming aushauen. Dann müssen wir das Pro-Gaming aushauen, weil's nicht hilft. Das Ding ist wieder scheiße. In den Büschen! Nicht. Immer weiter! In den Büschen! Lass mich verarschen, hab ich gefragt! Hol die andere Waffe her, was ist das für Schund? Den Maul da oben! Dein Maul! Alter! Der hier geht in Deckung! Verarschen, oder was? Scheiß Raketenwerfer, du Mongo! Kannst du mir auch nicht schießen? Kann ich mir auch aufführen? Gib mir! Gib mir mal ein großes Magazin, ist gescheiter! Sicher! Treffpunkt im Westen. Los! Warum wollen diese Typen nicht unbedingt Alawi? Nicht, dass wieder heißt Birger, Bringt mich hier raus und ich sage euch, was ich weiß. Das wirst du. Schieß gleich eine Kugel ins Gesicht, du Mongo. Oder ich bring dich höchstpersönlich um. So, los geht's. Faras wird uns unten treffen. Ich weiß nicht, wie man springt. Springen. Tod vom Tutorial, das ist wirklich schön. Faras! Das ist richtig. Aber wir haben nicht mit dem Raketenwerfer gerechnet. Irgendwer verletzt? Hab ich nicht geredet mit. Euer? Nein, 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 nein! Ach du Scheiße, was? Adler! Waffe runter! Kennen wir doch, oder? Warte, bis Woods davon erfährt. Verdammt, Russell Adler, CIA-Verräter. Waren es 10 Monate auf der Flucht? Marshall, oder? Woods neues Projekt. Du kannst loslassen, Junge. Ich bin hier fertig. Jane? Du hast gerade kaltblütig ein hochrangiges Ziel getötet und die nationale Sicherheit gefährdet. Das Pantheon darf Alawi nicht erwischen. Langley auch nicht. Die CIA ist kompromittiert. Aber nicht durch mich, ich bin der Sündenbock. Und das sollen wir glauben? Hey Jane, kannst du ihm was auf den Mund kleben? Klar. Warte, ich habe eine Nachricht für Woods. Ach ja? Biegt in deren Sagt ihm, Läufer schlägt Turm. Was zum Teufel soll das heißen? Zeit zu gehen. In den Truck! Nein, nicht Autofahren! Ich mag nicht Autofahren! Ich möchte das nicht. Gib mir den Werfer. Hast du den? Ich will den Werfer. Geben Sie mir den Werfer. Gute Frau, geben Sie mir mal den Werfer. Da, auf 6 Uhr. Wo, wo, wo? Ihr entkommt ihm nicht! Schalt ihn aus! Hol den Vogel vom Himmel, Case! Ich hol den Vogel vom Himmel. Worauf zum Henker wartest du? Wir brauchen eine Rakete. Ich arbeite dran. Ich arbeite dran. Schneller noch, Leute. Ja, super. Wenn wir jetzt wieder sterben wegen dem Vogel, ist es schon klar. Alles gut. Vorerst. Na los, Case, ich brauch dich. Alles gut. Immer rein in die rote Kugel. Volltreffer! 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 Haltet euch fest! Oh, Scheiße! Hinaus sofort, Mann! Keine sichtbaren Bedrohungen im Luftraum. Alles gut. Jetzt blüht uns was wegen Alawi. Viel Glück dabei. Also allgemein, e paar Synchronstimmen sind. Sonst noch etwas? Sir, die Regeln wurden verletzt und Alawi ist tot. Doch die Festnahme Russell Adlers ist ein kategorischer Glücksfall. Ja, Miss Harrow. Abtrünnige Agenten zu ergreifen, ist sicher ein Sieg. Russell Adler. Der Mann, der uns in Panama verraten hat. Der Mann, der verantwortlich ist für Ihren Zustand, Mr. Woods. Warum also wollte er Ihnen in Kuwait etwas sagen? Läufer schlägt Turm. Was könnte das bedeuten? Keine Ahnung. Also gut. Basierend auf Harrows zögerlichem Bericht und der Zurückhaltung von Informationen über Russell Adler ist das Team suspendiert. Soll das ein Witz sein? So ein Bullshit. Und Sie, Miss Harrow, Sie bewegen sich auf wirklich dünnem Eis. Typen wie Adler und ich sind der Grund dafür, dass wir jetzt kein Russisch sprechen. Der Kalte Krieg ist Geschichte, Mr. Woods. Das macht aus Ihnen und Adler die letzten globalen Revolverhelden einer vergangenen Ära. Sie sollten vielleicht darüber nachdenken. Das ist alles. Raus mit Ihnen. Synchro hat gute Momente, aber auch ganz viel schlechte. Ein Büro in 5 Minuten. Zu dir dät ich aa ins Büro eikomme. Ich rate Ihnen, es einfach dabei zu belassen, Marshal. Sei Stimm is gut, aber passt net. Grafisch is okay. Ingame-Grafik hat sich gar nix da, wie seit 5 Jahr. Das schaut gut aus, das hat aber letztes Jahr schon gut ausgeschaut. Bewunderst du deine Arbeit? Warum hast du das behalten? Nicht alle Erinnerungen müssen Narben sein. Warum sind wir hier, Harrow? Weil ihr etwas wisst. Kann ich erfahren, was ihr geplant habt? Die Kinder und ich brauchen eine Auszeit. Vielleicht ein kleiner Trip. Etwas nachdenken. Okay. Ich kann versuchen, euch von hier aus den Rücken freizuhalten. Aber wenn was schiefgeht, mal wieder, seid ihr allein. Verstanden. Hast einen gut? Nur einen? Klar, eher ein Dutzend. Tu mir einen Gefallen, Troy. Versuch nicht zu sterben. In dem Raum herrscht wirklich Maximum Diversity. Ja, das ist absolut richtig. Ich mag schon gar nix mehr sagen dazu. Es ist so lächerlich. Es ist so lächerlich obvious einfach, dass. Läufer schlägt Turm. So, jetzt geht's los wahrscheinlich. Woods wusste genau, was das bedeutet. Adler zeigte uns unser Ziel. Das Schwarze Meer. Laut Woods entdeckten er und Adler vor 15 Jahren einen verlassenen KGB-Unterschlupf in Bulgarien. Er hieß der Turm. Letztes Jahr, bevor Adler verschwand, ging er Gerüchten nach über eine paramilitärische Gruppe. Eine, die Befehle direkt aus der CIA erhielt. Er glaubte, das Pantheon entwickelte eine neue Art von Waffe. Eine, wie sie die Welt noch nie zuvor gesehen hat. Und was für ein Zufall. Bald darauf gab es Beweise, die Adler belasteten. Und er floh. Ich hab die Grafik voll aufgedreht, ja. Was wir hier in den letzten Tagen gefunden haben, ist alles auf Ultra. Alles, was geht. Alles auf Maximum Anschlag. Jetzt stelle ich alles in Frage, was ich über Adler, Livingston und die CIA geglaubt habe. Ich weiß noch nicht, was ich wegen Jane machen soll. Vielleicht hat Woods recht und sie ist eine wertvolle Insiderin, aber wenn Langley von unseren Plänen erfährt, gerät sie ins Kreuzfeuer. Adler brachte uns aus einem Grund her: das Pantheon zu stoppen, bevor sie zuschlagen. Woods glaubt, dafür brauchen wir ihn zurück. Das wird nicht leicht. Aber Adler hinterließ uns seinen Namen. Ist ein guter Anfang. Die Frage is, hab ich richtig, Mike? Hab ich eigentlich, gibt's net a Grafik-Update noch für 20 Euro oder so? Jede Sekunde zählt. Du kennst den Plan. Shirati Dumas, die Person, die du triffst. Keine Ahnung, warum Adler mit ihr in Kontakt stand, aber Spur ist Spur. Wir können ihr nicht vertrauen. Ich bezweifle, Adler hat es. Verdammt. Sie könnte Teil dieses Pantheon-Dings sein. Die Beleuchtung. Wem können wir trauen? Dumas will Case in Avalon treffen, also machen wir das. Na, na, na. Hier spielt wohl jemand den großen Mann. Der Schattenübergang ist so schön. Finden wir erst Adler, bevor wir das entscheiden. Genau deshalb fahre ich nach München und werde deinen alten Freund bewirten. Jetzt pass auf. Freund? Wohl kaum. Ich hasse den Kerl, aber wir brauchen ihn. Manchmal muss man in den sauren Apfel beißen. Wer bin überhaupt ich? Wenn er so gut ist, wie du sagst, haben wir Adler gefunden, wenn Case zurückkommt. Falls Livingston ihn nicht schon durch den Wolf gedreht hat. Einsatzdetails stehen am Brett, Case. Ich bin bald weg, also sag Bescheid, wenn du was brauchst. Habe ein paar Ideen, wie wir dieses Drecksloch aufpolieren können, Case. Reden wir, wenn du Zeit hast. Jetzt pass auf, das, was ich jetzt sagen wollt, mit a paar Leit schreiben, Grafik ist schlecht. Die Grafik ist ausreichend. Das ist keine schlechte Grafik. Das Ding ist, dass sich diese Grafik gefühlt seit 2018, seit Modern Warfare, seit dem Reboot, nicht weiterentwickelt hat. Und zwar null. Das sind dieselben, jetzt hab ich's leider nimmer da, das hat man vorher gesehen, wenn der Charakter so, na, wenn der Charakter so in einen Lichtstrahl eingeht und dann der Schattenübergang von Licht zu Schatten so komisch grieselig ist und so. Das war in Warzone schon so in 2018 und 19 und hat so batzig und so schlecht ausgeschaut und ich hab keine Ahnung, was das soll. Da sieht man's jetzt leider nicht so. Das, glaub ich, ist nur bei beweglichen Objekten. Furchtbar. Schaut furchtbar aus. Keine Ahnung wieso. Vielleicht liegt's auch an den Grafikeinstellungen, aber ist ja wurscht. So, was tun wir? Was muss ich denn tun? Missionsauswahl. Wo? Schießen möcht ich! Call of Duty hat's geheißen! Und nicht Call of Rollstuhl! In Ordnung. Was für Ersparnisse hast du? Und da siehst du's auch, passt mir auf die Gesichtsmimik auf. Das ist die 1:1 gleiche seit 2018. So richtig steif von Ding. Die Grafik ist nicht schlecht, sein Gesicht schaut super aus, die Hoor schauen sogar super aus, muss ich ganz ehrlich sagen. Geht noch besser, aber egal. Die Jacken schaut super tipptopp aus. Da gibt's überhaupt nichts. Das ist absolut ausreichend. Mehr braucht da kein Mensch. Aber es hat sich nichts getan in die Sachen Animationen. Es ist immer noch dieselbe Scheiße wie seit 6 Jahren. Sein Gesicht, jetzt pass auf, wenn der redet. In Ordnung. Was für Ersparnisse hast du? Nichts. Ich lebe von einem Tag auf den anderen. Morgen ist nie garantiert. Ich habe etwa 3 Millionen in Aktien und Immobilien angelegt. Ja, ich bin reich. Jetzt pass auf. Aufpassen, wenn er spricht. Da sieht man so richtig, wie steif das ganze Kinn und die ganze Gesichtsmimik ist, und das ist sie seit 6 Jahren, wenn nicht noch länger. Kein Wunder, dass du noch lebst, Case. Du servierst immer den besten Schwachsinn. Ich komm zur Sache. Mit diesem Haus können wir bei unseren Mitteln nichts anfangen. Merkt man, was ich mein? Sieht man außer, was ich mein? Es erinnert mich auch ein bisschen an, wie dermaßen Bethesda in Fallout 4 geschwärmt hat, wie dermaßen gut die neue Grafik ist und das Grafik-Update, und ich hab mir im Trailer schon gedacht, Alter, ist das das neue Fallout? Das war 2015. Ist das das neue Fallout? Spinnst du? Das können sie doch so nicht bringen. Und die Charaktere sind genauso steif und es gibt dieselben gleichen Grafikfehler wie in Fallout 3 von 2008. 7 Jahre später. Und da ist genau dieselbe Scheiße. Sollen sie doch endlich mal alle auf Unreal 5 umsteigen und einmal irgendwas Neues machen. Aber warum? Wenn ich einen Skin für 30 Euro verkaufen kann an irgendwelche Vollidioten! Warum sollte ich? Ich tat's auch nicht! Was hast du im Sinn? Für Adler mag das ausgereicht haben. Aber für ein Team? Generalüberholung? Waffenkammer, Trainingsplatz, Ausrüstungsbank. Und was wir sonst noch alles gebrauchen könnten. Billig wird es sicher nicht werden. Ich muss los, Alter, ist mir wurscht. Mir verfolgen wir unsere Ausgaben. Also nichts gegen Leute im Rollstuhl. Ich hab auch nichts gegen Leute im Rollstuhl. Aber jeder hier drin weiß genau, warum da jemand jetzt mit dem Rollstuhl sitzt. Bloß keiner darf's sagen. Jeder weiß es. Jeder. Und warum er ist, wie er ist. Jeder woaß! Irgendjemand hat's eh schun gschrieben. 30, 50 Euro drauf, dass FBI seine Griffe da drin hat. Wundern dat's mich net. Anschaffungen. Sämtliches während der Mission erworbenes Geld kann für den Ausbau von drei neuen Stationen im Unterschlupf verwendet werden. Jede von ihnen ermöglicht den Erwerb von Operator, Entschuldigung, Operator-Extras, die dich noch tödlicher machen. Das is zum Beispiel emol e coole Neuerung. Wenn ich so was wie en Hideout hab, wie in Tarkov. Aber brauch ich den in der Kampagne wirklich? Interessiert mich der in der Kampagne wirklich? Wenn ich mir da ohne Geld ausgeben jetzt irgendwelche Sachen freispielen kann für den Multiplayer und Warzone und so. Sag mir, wo du das Geld ausgeben willst, und ich mache es klar. Mir haben 700 Dollar. Mir haben e Gear Station. Was soll ich mit? Verwandle einen Teil der Küche in eine Station zur Modifizierung der Ausrüstung des Teams. Leck mich. Trainings Area. Baue einen Schießstand und eine Bohrstelle aus, um deine Fähigkeiten und deine körperliche Fitness zu steigern. Kann man wahrscheinlich mehr sprinten, nehme ich mal an. Was haben wir da? Schaffe etwas Platz, um eine kleine Waffenkammer und eine Werkbank zu bauen. Passe deine Waffen an, damit sie härter treffen und genauer sind. Das ist doch das Beste, was man tun kann. Ich hab gehört, in Call of Duty wird viel geschossen. Und dann fahren wir bloß wieder umeinander in der Welt. Ja, heißt das, ist es keine 80 Euro wert? Das kann ich noch nicht beurteilen. Leute, die den Multiplayer und das Gunplay in Call of Duty wollen und da 500 Stunden reinstecken oder noch mehr, sind 80 Euro nix. Aber mich interessiert halt der Multiplayer überhaupt nicht mehr. Und ich hab mir damals die letzten Call of Duties auch nur gekauft, wie ich noch aktiv Warzone gespielt hab. Damit man halt die, weißt du, die Waffen in Warzone, die natürlich total overpowered sind, im aktuellen Call of Duty, anstatt die freispielbaren, leveln hast können und dann zur Verfügung hast. Das war der einzige Grund, warum ich mir die letzten Call of Duties gekauft hab. Und der Stream natürlich, wir haben ja immer die Kampagne gespielt. So, Anschaffungen. Haben wir so, machen wir noch 200 Dollar, können wir uns nichts leisten, außer da. So, Mission da jetzt gehen. Muss ich mich jetzt wieder von ihm volllabern lassen? Was hast denn du zum Sagen? Gib mir eine Mission jetzt, ich mag spielen. Was gibt's Neues, Mann? Was gibt's Neues, Mann? Was kannst du mir noch über die Person sagen, die ich treffen werde? Hast du noch etwas über den Pantheon herausgefunden? Das ist mir alles wurscht. Hat Woods schon versucht, dich um Geld anzuhauen? Das interessiert mich nicht. Nur was in Adlers Akten steht. Attentäterin, um die 30. Kommt aus einem von Avalons Syndikaten, der Gilde. Wurde wohl von der Gilde aufgezogen und dann verbannt. Oder sie ging. Keine Ahnung, Adler war interessiert, also bin ich es auch. Das ist einmal gar nicht die Geschichte von der Black Widow. Ja, das ist alles, was ich habe. Verstanden. Tschüss dann. So, Mission wo? Mission hier. Wir sehen uns hier am Donnerstag. Beweistafel. Hilft mir da irgendwas? Nächste Mission, das hört sich doch gut an. Blutfehde, Missionsübersicht. Woods sagt, dass er Sevati Dumas nicht vertraut, aber er traut niemandem. Es färbt möglicherweise auf mich ab. Tu in Avalon, was immer nötig ist, um sie für uns zu gewinnen. Wer ist Sevati Dumas? Ich hab keine Ahnung. Keine Ahnung. Untersuche in Avalon eine Pantheon-Spur und hilf Sevati Dumas, ihre Mission abzuschließen. Ist das die Kontaktperson, von der er da geredet hat grad? Ansonsten so. Adler hat nicht viele Infos über Sevati Dumas hinterlassen. Aber ich weiß ein bisschen über Avalon. Ist ein Spielplatz für die Reichen und Verbrechersyndikate regieren die ganze Stadt. Jeder schaut, wen er von der Rutsche schubsen kann. Haben Sie ein Ziel? Heuern Sie jemanden wie Sevati an. Früher gehörte sie zur Gilde, einer der mächtigsten Fraktionen in Avalon. Jetzt arbeitet sie freiberuflich. Adler heuerte Sevati an, einer Pantheon-Spur nachzugehen. Und genau dabei hilfst du ihr heute. Wir wollen selbst sehen, wohin die Spur führt. Vielleicht bekommen wir so Verstärkung fürs Team. Kraul ihr den Rücken, aber pass auch auf deinen auf. Vertrauen muss verdient werden. Schaut's jetzt gleich schon wieder viel besser aus. Die Umgebungsgrafik ist schon nett. Also, wir sind in Avalon und müssen unsere Kontaktperson. Bitte nicht Schleicher oder irgend so ein Mist. Please don't. Heilige Scheiße, schauen die Haare auf meiner Hand scheiße aus. Hallo, Case. Sieh unter dem Telefon nach. Was ist da drin? Knöpferl im Ohr. Sein Name ist Yannick, ein Broker der Gilde. Er ist heute Abend auf seiner Yacht, hat ein Telefonat mit dem Pantheon. Wir hören mit. Ist der Anruf erledigt, erledigst du Yannick. Das wird das eigentliche Ziel herauslocken. Aber eins nach dem anderen. Wo finde ich Yannick? Auf der Yacht, das hat es doch grad gesagt. Was sollte ich über Yannick wissen? Wo bist du? Wo ist denn? Nah genug, um zu wissen, ob du es vermasselst. Yannick handelt mit Waffen, Drogen, Frauen, alles, was Geld bringt. Es heißt, das Pantheon will eine Beziehung zur Gilde aufbauen. Also testet Yannick das Terrain. Er ist unser erster Dominostein. Der Spaß beginnt, wenn wir ihn umwerfen und Zugang auf mein eigentliches Ziel erhalten. Johan Essaidi. Man kann aber auch mit Schuhe verkaufen Geld verdienen. Was zur Hölle? Mal sehen, was du drauf hast, Case. Auf zum Glockenturm. Mir ist egal wie. Leise, laut, komm einfach hin. Ist das jetzt ein Böser? Ist das ein Guter? Werden wir rausfinden. Mit schweigenden Waffen bleibst du länger unentdeckt. Hashtag Headshot. Du könntest schwimmen gehen, um die Wachen zu meiden. Nix schmeiden. Gesicht weggeschossen, du Vollidiot. Ist da jemand drin? Ein bissel schleichen. Oh, was haben wir da? Ah. Ist das, warte mal. Ist das mein, was ist denn das da? Betäubungsfalle. Erschafft eine Ablenkung, Ziel leise. Okay. Ach du Scheiße, Tarnung. Halte dich versteckt und duck dich, damit Feinde dich, ja, probieren wir's einmal. Tja. Loch im Kopf kannst mich nicht sehen. Aber Zweitwaffen wär mal geil, wenn, falls es eskaliert, kann ich die aufklauben. Mit Tab kannst du dein aktuelles Ziel ansehen. Brauch ich nicht. Ja, die bist da hinten. Anders. Sobald wir Yannicks Anruf mithören und eine Spur zu Pantheon-Verändern haben, erkläre ich die Gilde zum Freiwild. Die haben es verdient. Ich weiß das. Ich habe früher für sie gearbeitet. Da werfen wir jemand mit dem Messer. Oh. Du Scheiße, da ist auch einer. Hab ich den jetzt erwischt oder nicht? Oh, tatsächlich. Als ich noch bei der Gilde war, habe ich Yannicks Partys nie gemocht. Obwohl sie eine gute Übung waren, nicht aufzufallen. Perfection Sneaky Play. Jede Kleine, die Yannick mochte, hatte eine lange Nacht vor sich. Also machen wir kurzen Prozess. Daneben geschossen. Ja, der hat mich jetzt aber lustig schnell gesehen. Seh ich das irgendwann, wenn mich keiner mehr... Na? Das gute alte Sliden Christi. Ah, da ist jemand drin. Dann gehen wir mal außen rundum. Hab ich so viele Taschenlampen? Was haben wir da? Hab ich das Ding voll? Da ist doch gar... Achso, das ist Wolken. Messer sind voll. Kann ich da rumwolten? Kann ich da aufwolten? Fenster sind offen. Du könntest in den ersten Stock klettern. Dispersez-vous et fouillez la zone. Wo ist denn der zweite? Hallo, da waren noch zwei. Ach, da. Lol. Den hab ich nicht gehört, ich hab das Sound-Update nicht gekauft. Entschuldigung. Uh, Gott sei Dank, Mann, gibt's ne Pumpgun. Und dann müssen wir ein wenig... Ah, geh mal durchs Fenster, das Fenster hört sich doch Mission Impossible mäßig an. Zugang zum Glockenturm gibt es im ersten Stock hinter einer verschlossenen Tür. Hat der Bällevierer blitzt. Hat sie ausblitzt. Hoppala. So. Tot nutzt du mir nichts, Case. Was tot? Deine Mama ist tot. Vous voyez quelque chose ? In der Schleichen. Ils peuvent pas être loin. Ja, ist schon satisfying, wenn ich so macht, das gefällt mir gut. Gefällt mir gut. Findest du die Missionen? Ach du Scheiße. C'est quoi ce bordel ? Bordel, c'était quoi ? Vous avez vu ce que j'ai vu ? Und das kann leugnet werden, das nochmal so sein. Typen umeinander dran, oder was? Okay. Tschüss! Die Party dauert nicht die ganze Nacht. Geh zum Glockenturm. Ja, ja, sag mir den mal. Komisch, über den Stress mich nicht. Muss schon, wo die tot sind. Bin gekommen. Ich bin. Skyrim, is it you? Drehe den Dietrich, bis sich der Stift anhebt. Halte ihn an der Position, bis er einrastet. Wenn alle Stifte eingerastet sind, öffnet sich das Schloss. Okay. Yannick erwartet jeden Moment einen Anruf von Pantheon. Wachen sind nah. Beeil dich. Heute Morgen habe ich ein Gewehr oben auf dem Turm versteckt. Das hätte man sich doch auch sparen können, oder? Drück erst ab, nachdem wir sein Telefonat gehört haben. Wir müssen eine Verbindung zu Pantheon bestätigen. Yannick ist beim Schirm, Oberdeck links, von Mädels umgeben. Der will mir in die Fresse ballern. Hab jetzt voll Bock drauf, so wie das ist. Ich habe die Anzahlung erhalten. Meine Männer zählen sie noch. Der will mir ins Gesicht schießen, oder was? Nicht vergessen, dies ist eine einmalige Sache. Erst noch zuhören, hab schon gehört. Müssen wir erst zuhören. Ich will nichts mit der CIA zu tun haben oder deinem Pantheon-Ding. Du lieferst die Hardware heute Abend. Verstanden? Das war aber anders vereinbart. Heute, Yannick. Forder mich nicht heraus. Also stehen Pantheon und CIA irgendwie in Verbindung. Wir haben, was wir brauchen. Bullet Drop, gute Frage. Da müssen wir's da herhalten. Speichern erfolgreich. Oder? Kann ich irgendwie nullen? Ich seh nix mehr, auf was das Ding eingestellt ist. Muss ich ungefähr. Ich ziel einmal genau. Ich mein, es ist Call of Duty. Oh. Woods hatte recht. Du kannst gut schießen. Mir hätt ich gern in den Arsch schießen, ne? Was mit dem? Yannick war nur der erste Dominostein. Wir haben heute noch mehr zu erledigen. Wo ist meine Pistolen? Begib dich zurück zum Münztelefon. Ich komme mit einem weißen Lieferwagen. Okay, Mission gefällt mir bis jetzt ganz gut. Aber jetzt darf halt entweder eine Ballerei losgehen oder ein bisschen Action haben und nicht über dieses Rumgeschleiche. Das hat mich in die alten Dinger eigentlich auch schon genervt. Was, mach ich die scheiß Bude auf jetzt da? Den wir noch sneaken. Ich muss einfach eh bloß wieder zurückgehen, oder? Zurück. Lass sie nicht über. Halt dei Maul. Maul, du Maul! Schnell, Case, ab zum Wagen. Das war aber nicht recht viel Wachen, du. Da war nicht so nicht viel Wachen, du. Ach du Scheiße. Mit dem Messer hab ich nicht getroffen, ja, das war kein Pro-Gaming, aber das ist so halb. Woher weiß der, dass ich da bin? Der Mann! Den nächsten schieß ich von 1 Meter. Alter, mehr als Zoom hätt's mir nicht geben können, du Trottel. Ich seh en Scheißdreck mit dem Ding! Kümmere dich um die Wachen und geh zum Van. Ich seh keine Wachen mehr. Ich geh jetzt einfach da hin. Mensch, bei welcher kann ich ja drin sein? Ist da jemand drin? Was? Du bist sicher, Case. Okay. Okay, ich muss zum Wagen. Ich find halt so unglaublich, dass irgendjemand, du musst dir vorstellen, irgendjemand, der an dem Spiel gearbeitet hat, hat diesen Charakter geschrieben. Und hat sich gedacht, die lassen wir jetzt, sie oder er, das glaub ich, ich hab's noch nicht genau gesehen, bin mir nicht, weiß nicht, das werden wir noch rausfinden. Fahrt mit dem Auto viere, macht die Tür auf, ist super cool, schon die ganze Zeit am Telefon natürlich auch. Oder am Walkie-Talkie. Macht die Tür auf, sticht schnell einen Typen ab, kickt ihn aus dem Auto raus, mal reinkommt, dreht sich um und tut am Computer um. Halt deine Fresse. Irgendjemand hat das geschrieben so. Und dann hat man gedacht, und hat sich gedacht so, ja, so führen wir den Charakter, das ist sicher cool. Weil Frauen so darstellen, das ist immer automatisch cool. Es ist so peinlich, es ist unfassbar. Es ist so geil schlecht. Obwohl mir jetzt die Mission hat mir ganz gut gefallen, es ist okay, es ist noch ein bissel wenig Action, aber so eine kurzen und stillen Missionen gibt's öfter. Das ist vollkommen okay. Da kommt schon noch was anderes, hoff ich. Aber es ist halt so geil. Scheiße. Stimmt, ich hab wieder vergessen. Folgendes, Achtung, bitte, bitte auf den Audio lusen. Natürlich, jetzt ist sie cool in Rocco. Hat coole Stiefel noch, hat Lara Croft-mäßig so ein Holster rundum und eine Jeansjacke noch. Und natürlich den typischen Lesbenhaarschnitt. Halt doch dein Maul. Hey, mach leiser! Es geht darum, ob wir den Pantheon bieten wollen. Das ist Gabriel da vorne. Er ist cool. Wir werden den Tresorraum nutzen. Sag mal, dass du lesbisch bist, ohne dass du sagst, dass du lesbisch bist. Sie haben eine Krisensitzung im Château de la Haute Lune einberufen. Drei Gildenanführer werden da sein und die Wogen mit dem Pantheon glätten. Ich will mein Geld. Daher crashen wir diese Party. Château de la Haute Lune! Los geht's! Ah, sie ist so cool. Die Gilde wird das Restaurant abriegeln und sich dann im ersten Stock im Tresorraum treffen. Die Tür kann nur von innen entriegelt werden. Du wirst mir helfen, diese Tür zu öffnen. Wir haben noch etwas Zeit. Gerade genug Zeit zum Umziehen. Da sind wir. Na, was hat's denn jetzt so? Passend für Gilden-Security. Ich würde gerne alle Gildenbastarde tot sehen. Pantheon ist das i-Tüpfelchen für mich. Hier ist mein Halt. Geh zum Vorbereich des Tresorraums im ersten Stock. Ein Alarm wird ertönen. Das ist okay. Die Gilde kennt dich nicht. Es ist am besten, du ergibst dich und spielst mit. Wenn du drin bist, warte auf mein Zeichen. Wähle deine Waffe! Was möchtest du denn haben? Wir nehmen auf alle Fälle einmal die scheiß Betäubungsfallen, brauchen wir nicht. Das nehmen wir alles mit. Untersuche Safe-Dossier, nö. Was nehmen wir? Die hat sich doch eigentlich bewährt, oder? Die nehmen wir! Ich verstehe die Frage nicht. Natürlich nehmen wir einen Boomstick, bist du behindert? Oh, leck, wir haben auch so cool, Alter. Wir haben auch so unfassbar cool das Ganze aussieht. Pistolen nehmen wir mit oder nehmen wir das Ding mit? Nein, nehmen wir das Ding mit. Nein, nehmen wir Pistolen mit. Aus irgendeinem Grund, sobald ich eine Schalldämpferpistolen hab, gebe ich mir mehr Mühe, mit einem Einzelschuss auf den Kopf zum Zielen, als mit dem Ding. Ja, taka, taka, einfach drauf, passt schon. So, was haben wir da? Können wir ein bisschen Hackerman? Hackerman, was haben wir da? Restaurants, ich bin nicht zum Lesen gekommen, halt einmal. So. Boomstick to your face! Die Gilde trifft sich gerade mit Pantheon. Geh rein und finde den Tresorraum. Ja, muss ich jetzt da wieder Leute erschießen, oder was? Von allen Gildenarschlöchern beim Treffen ist Essaidi das Größte. Sehen wir die jetzt wieder? Muss ich wieder leise sein? Kannst du mich für euren kleinen Club abhacken. Der Wein war scheiße. Warum musste ich ein zweites? Der fotzende Trottel, mit dem schmatzen, du, ist kein Mensch da. Ist behindert oder was? Vollidiot. Das ist schon cool, dass ich in der Küche so Messer aufklauben kann. Das gefällt mir gut. Was ist das da? Ein Meermesser. Ja, aber wer schneidt in der Kich? Bitte. Wer schneidt in der Kich seine Tomaten net mit einem Militärwurfmesser? Keine Ahnung. Mal so. Was haben wir da? Du Sau. Was ich, eine Neuerung seh ich, glaub ich, die mir gefällt. Und zwar, wenn ich so an die Mauer hergeh, dass es sich so nach links lohnt automatisch. Das find ich cool. Das dät mich jetzt interessieren, ob das in Multiplayer und in Warzone auch so ist. Das dät mich jetzt wirklich interessieren. Haben wir da noch einen? Nur mehr Boomstick. Case, ich bin fast in Position. Geh zum Vorraum. Vorraum, Vorraum. Ich muss jetzt mal mein Messer wieder zusammenklauben. Jetzt lass mich halt mal die Leute alle weg, weil. So. So. Scheiße. Muss weg. Muss weg. Das war nix. Kinder, das war nix. Wissen die jetzt, wo ich bin, oder wissen sie es nicht? Ja, machen wir nochmal Boomstick-Action, hilft ja nicht, da. Oh. Boomstick is a lot of fun! Machen wir's gleich laut. Drauf geschissen. So, jetzt sind wir da. Hallo. Servus, grüß Gott, Signal entdeckt. Signal mittel, Signal stark. Da, Signal stark. Das ist gut für uns. Funksignal. Verfolge die Funksignalanzeige, bis eine starke Reaktion zu sehen ist, und suche dann nach der Quelle. Wenn du sie gefunden hast, drehe die Scheiben, bis die Amplituden und Frequenzen der beiden Wellenformen übereinstimmen. Das ist doch dieselbe Kacke, die wir. 8, 5, 4, 6. 5, 4, 6? Was ist das? Monedos. 5, 4, 6. Bitch! 1000 Coins! Easy! Schau, ihr habt's nicht einmal mitschreiben müssen. Jetzt ist zwar, aber ich hab euch schon richtig erzogen, schon, ja? Hab euch schon richtig erzogen. Was haben wir da noch? Oh. Kann auch Spaß machen. Aber der Boomstick macht mehr Spaß. Brauchen wir nicht schmatzen, jetzt können wir auch wieder leise machen, glaub ich. Und da, Messer nehmen wir mit. Panzerplatten. Schieben wir uns in die Innentaschen rein, weil damit nichts passiert, ne? Wo muss ich überhaupt hin? Wo muss ich hin? Tab hab ich, im Vorraum muss ich hin, hat's geheißen. Das ist der Vorraum. Hallo? Ach du Scheiße, was? Dein Maul, du Trottel. Ich komm mit Boomstick! Es gibt viele Boomsticks. Begib dich zum Vorraum. Löst den Alarm aus. Wo ist der Vorraum? Lade ich mal nach. So, perfektes Bandenspiel. Vollidioten, wo hat's denn? Da ist einer. Da ist einer. Da ist einer. Nein. Alter, boah. Il a un fusil à pompe. Je me repositionne. Sag mal, gibt's die Pumpgun auch mit Schaden auch? Sag's ihm! Hä? Oh, Munition nehm ich mit. Wie tun wir das fette Gegner? Ist der etwa da? Monedos. Munition haben wir schon. Ja, aber ich kann sagen, was soll, das Gameplay und das Gunplay in Call of Duty ist halt nun mal, was fucking Call of Duty ausmacht, das macht schon Spaß. Das ist so komplett absagen mag ich es jetzt auch nicht. Aber um das Drumherum mag ich mich schon lustig machen dürfen, also bitte. Three, man beachte die gut angemalten schwarzen Scheiben, dass man sich ja noch 5 Pfennig spart, das Auto nicht gescheit zum Detaillieren. Das ist absolut richtig, ja. Warte mal. Oh! Oh! Damit hab ich jetzt nicht gerechnet. Da, na? Damit hab ich jetzt nicht gerechnet. Die schauen sogar noch richtig gut aus. Position. Geh zum Vorraum. Okay, Pluspunkt. Mach ich jetzt? Dann probieren wir's da nochmal. Na, da schau hin. Wieso geht's denn dann beim Auto nicht? Hä? Mann, das haben Shooter vor 20 Jahren schon können, aber ich mein, Oben auf Melonen schießen, das ist e gute Idee. Oh, na, Weinfassel. Und schon hammer wieder bei der Enttäuschung. Ach so, okay, ja, die reißt schon, das macht natürlich Sinn. Melone? Melone wo? Gib Melone, da auf Zitronen schießt mer. Da passiert natürlich wieder nix. Oh, das gliert sogar kurz auf Metall, schau hin. Okay. Bin ich schon start. Genauso soll's ja sein. Achtung, kommt da Wein raus, wenn ich drauf schieß? Das ist wieder schlecht. Na, sind sie die, was war denn das für e Spiel, da bist in so einer Wohnung drin gewesen und da waren große Aquarien. Geh nah an die Tür und löse den Alarm aus. Geh nah an die Tür und löse den Alarm aus. Jetzt halt einmal du dei Maul, ich bin jetzt grad am Analysieren des Spiels, du alte Flatterfut. Und da waren so riesengroße Aquarien und da hast du eineschießen können. Und dann ist erstens das Wasser außergelaufen so. Und zweitens, das Wasser im Aquarium weniger geworden. Und je mehr Löcher du eingeschossen hast, desto Splinter Cell! Herr Dockner! Bester Mann am Platz. Splinter Cell war's. Ich glaub sogar der erste Teil von 2000 oder so. Also nicht 2000 Teilen, sondern aus dem Jahr 2000. So, Alarm auslösen. Was ist da? Was hab ich jetzt? Was? Waffe fallen lassen und Hände auf die Scheibe. Was? Und wenn nicht? Splinter Cell war's, absolut richtig. Sicher. Ah, sie ist so krass. Nicht bewegen, Case. Bleib ruhig. Spiel mit. Und das Wasser ist auf der Höhe von den Löchern stehen geblieben. Absolut richtig. Warte auf mein Zeichen. Absolut richtig. Nicht eher. Der Zeitplan wurde vorgezogen. Ich will diese Lieferung heute Nacht. Ihr CIA-Typen seid doch alle gleich. Du auch. Sorgt für Ärger. Was ist los da drin? Wir haben Besuch. Ist genau in die Höhle des Löwen gekommen. Allein. Ohne Einladung. Arbeitet vielleicht für die Konkurrenz, ja? Oder Pantheon versucht uns auszuquetschen. Kein Lynch war geil. Oder Wir kriegen die Wahrheit raus. So oder so. Ah, immer nur krasse Tussis. Mach schon. Die Scheiße aus dir raus, wer sonst? Da steht nicht ein absoluter Schrank links hinten. Weit weg von zu Hause, Case. Diese Person ist extrem gefährlich. Muss sofort getötet werden. Aminata. Ach du Scheiße. Na ja, das haben wir ja bloß. Haben wir. Echt jetzt? Hab ich übrigens vorher auch auf den Topf drauf. Wer hat denn da, ach, da hinten steht noch einer, hab ich gesehen. Ja, Schnauze. Eins, zwei, drei. Haben wir's, ja? Himmel, Himmel. War klar, war klar. Ja, aber Entschuldigung. Oh, was haben wir da alles? Hab ich einen Boomstick? Gib Boomstick. Wuhu! Hab ich da gerade Akimbo gesehen? Diese Bastarde erkennen mich nicht einmal. Okay, pass mir Obacht. Nicht, dass ich sie retten würde. In einem Boomstick und Akimbo. Haha! Easy! Oh, Scheiße. Ich wollte nicht. Akimbo war schon immer lustig. So, Zivilisten, da schießen wir natürlich nicht. Sie sind bewaffnet! Ich bin bewaffnet. Wer ist noch bewaffnet? Hey, bang, Motherfucker! Oh, ich muss Deckung. So, deswegen. Ja, mit dem Scheißdreck triffst du halt auf 8 Kilometer nichts. Deine Leute werden es uns nicht gleich machen. Deckung! SID zahlt gutes Geld für menschliche Schutzschilde. Bitte nicht! Gib mir irgendeine anständige Waffe. Vollidiot. Wir verlieren SID! Werfe Molotow! Nein, wir haben keinen Molotow! Einige der Bastarde tragen kugelsichere Westen. Das hab ich gespannt, die muss ich quasi ins Gesicht schießen. Ruf meine Limousine! Ich kann Seghir hören. Er sät SIDs Flucht. Weiter! Gib mir mal das Ding. Schick mehr Männer! Wir müssen SID schützen! Oh, das ist ein Schuss. Einzelschuss gefällt mir gut. Okay, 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 chill, chill, chill. Oh Mann. Seghir ist hinter der Bar. Na, Leute, hinter der Bar. Komm raus, Seghir. Ich habe was für dich. Du kannst nicht gewinnen, Sevati. Ich seh hier en Scheißdreck! Du Vollidiot! Dass du blank gewinnst, außerdem han die irgendwo Melonen. Gut gemacht, Case. Erledige noch mehr. Gute Arbeit mit Seghir. Erschieß ihn. Wo an Melonen? Da an Melonen! Nur noch Al-Saidi. Bitte, nicht schießen! Funktioniert. Nimmi so! Easy, wie viel Schuss hammer noch? 180. Nice. Das hab ich ganz übersehen. Hätt ma aa wuchtiger mache kenne. Das gefällt mir schon. Da kannst du sagen, was du magst. Was ist mit dem? Achso. Wo ist Al-Saidi? Überprüft die Straße! Die Limousine kommt die Straße runter! Feuer! Das ist halt schon geil in Call of Duty, diese Action-Dinger und so. Das gefällt mir schon gut. Was mit dir? Schieß deine hässliche brennende Fresse, du Mongo! Du Fettsack, du Fotzengrubber! Brennende Hölle ist bereit. Du hast deinen Teil der Abmachung mehr als eingehalten, Case. Ja, hat mir gut gefallen. Und Adler hatte recht. Die CIA könnte hinter Pantheon stecken. Hoffentlich liegt er bei deren Waffe falsch. Das Feuer schaut aus wie beim Game Boy Color. Vielleicht solltest du mir mal deinen Unterschlupf zeigen. Das stimmt. Case hat sich gemeldet. Sevati Dumas will sich uns im Turm anschließen. Eine von zwei. Ich kehre mit Felix Neumann aus München zurück. Oh, Felix Neumann aus München. Neumann ist aus einem anderen Holz. Ein brutaler Stasi-Vollstrecker und Tech-Genie. War früher der CIA ein Dorn im Auge. Dann zeigte er der Stasi den Mittelfinger und lief nach Westdeutschland über. Neumann behauptet, Gewalt in seinem Leben sei Geschichte. Er ist nicht einmal mehr bewaffnet. Und trotzdem konnte er die Chance nicht ausschlagen, der CIA eins auszuwischen. Er wird bald die Gelegenheit dazu bekommen. Er wird versuchen, in Langleys Netzwerk einzudringen und herausfinden, wo sie Russell Adler festhalten. Ich bin noch skeptisch wegen Sev, aber hey, wir wurden nicht im Schlaf getötet. Ist jetzt Sev quasi Teil unseres Teams? Damit der Diversity Squad komplett ist. Er hat auch was gefunden. Komm. Tatsächlich, also. Oh, sie ist so cool. Schau so, wie cool das ist. Okay, oh, so lässig, schau mich unten. Oh. Wir sind gespannt. Schau so. Bitte. Nennt mich Felix. Wir sind doch Freunde. Ja, natürlich. Dann haben wir noch einen Dahmer dabei. Der automatisch ausschaut wie ein deutscher Serienkiller. Ist in der Black Site in Washington, D.C. Steht jetzt da, wo ist sie? Oh, du bist cool. Der unterirdischen, die vor fast 3 Jahren in Betrieb genommen wurde. DC Black Site. Es gibt auch Baupläne. Sie befindet sich unter der Capital Station, was ihr vermutlich wisst. Verstehe. Nun, es gibt einen kleinen Hochsicherheitstrakt. Dort werdet ihr euer Ziel finden. Wir brauchen einen Plan. Du bist dabei? Sonst würde ich wohl hier nicht sitzen. Ah, sehr gut. Neumann. Felix. Ich brauche einen Weg in die Black Site. Ich prüfe noch mögliche Schwachstellen. Guter Mann. Sag Bescheid, wenn du was hast. Was därmen mir da eigentlich? Was? What's the point? An Adler suchen, oder? Ist das der, und rausfinden, was Läuferschlägturm bedeutet, oder? Jetzt bauen wir uns erst einmal die Bude aus. Gekauft. Also ist das eh schon wieder so billig gemacht, dass ich mir bloß die zwei Sachen kaufen kann. Sag ich das richtig? Hier machen wir mit Training. Alter, es ist der Jeffrey Dahmer. Hab ich mir auch grad gedacht eben. Wenn dann oa weißer Cis-Mann da is aus München, dann muss natürlich ein Deutscher sein und der muss ausschauen wie ein Serienmörder. Ja, und jetzt schlägern da meine Spezin draußen mit der Holzpuppen, oder was wird das jetzt? Versteh ich net. Versteh ich net. Kenne mer net noch a Anschaffung kaufen? Die kann ich doch aa noch kaufen. Is das dann net schon wieder alles, oder was? Oder kann ich da noch Upgrades noch kaufen? Wart einmal, kaufen mer das noch. Mach das Easter Egg. Was für Easter Egg? Was meinst? Auflösung, die zwo haben einfach Briefschach gespielt. So. Das war also die Mechanik der Freischaltung von irgendwelchen Specialties in deinem Hideout. Also, wenn da nix mehr kommt und ich hab das nach der ersten Mission schon freigeschalten, dann weiß ich jetzt net, was ich sagen soll. Kann ich jetzt mit dem irgendwas anfangen? Ich hab doch jetzt da irgendwas gekauft. Tu mer, dass er da halb außer da kann, oder was? Kann ich da jetzt irgendwas tun? Kann ich da jetzt, ah ja, Ausrüstungsstation verwenden. Was kann ich da jetzt tun? Operator-Extras. In Missionen erworbenes Geld kann hier für den Erwerb neuer Operator-Extras ausgegeben werden, die deine Kampffertigkeiten, körperliche Belastbarkeit und Ausrüstung verbessern. Manche bieten eine zusätzliche Stufe zur weiteren Verbesserung. Ah, okay. Ja, okay, okay, okay. Erhöht die Zahl der Panzerungsplätze auf zwei und die Reservekapazität auf vier. Das is einmal gar net schlecht. Disruptor getroffene Feinde länger betäubt, ermöglicht das Tragen je eines zusätzlichen verbrauchbaren Ausrüstungsteils. Das lenkbare Wurfmesser verursacht 50 Prozent mehr Explosionsschaden. Was? Adrenalinschub, Adrenalin-Stim-Wirkung um 30 Prozent. Ja, das da kaufen mer mal. Hätt ich gesagt, hätt ich gesagt gehabt. Training, oh, wir haben ja drei Kategorien. Ja, okay. Wenn das noch natürlich, da geht's auch noch weiter. Okay, bin ich schon stark. Das ist ja, glaub ich, so eine Perk-Geschichte. Das ist ja nett. Plusbewegung. Reduziert Bewegungsstrafen beim Nachladen. Überlebenskunst beginnt nach erlittenem Schaden schneller Gesundheit zu regenerieren. Das ist auch Gold wert. Reduziert das Schmerzzurückschrecken um 40 Prozent. Reduziert den durch Explosionen erlittenen Schaden. Erhöht deine Gesundheit insgesamt um 15 Prozent. Haben wir noch die Waffenbank. Reduziert den Waffenrückstoß um 20 Prozent, lädt deine Waffe 50 Prozent, ermöglicht das Tragen von einem zusätzlichen Magazin. Schnellere Verwendung der Zielvorrichtung, erhöht den Schaden gegen gepanzerte Feinde um 15 Prozent, reduziert die Streuung beim Feuern aus der Hüfte, erhöht die Durchschlagskraft. Oh, Durchschlag ist. Fallen gelassene Waffen liefern mehr Munition. Warum? Und jetzt war ich wieder so positiv gestimmt die ganze Zeit, von der Atmosphäre und alles passt, 1991. Ich kann mich nicht daran erinnern, dass 1991 irgendwelche CIA-Agenten und sonst irgendwelche Black Ops-Typen mit einer scheiß pinken Schrotflinten rumlaufen. Es ist so behindert. Es ist so behindert, Alter. Es ist so behindert. Ist dann offensichtlich aber für Warzone Black Ops 6, also dass man in der Kampagne das Zeig für Ding freispringen kann, das lass ich mir nur eingehen, aber garantiert kann ich dort in der Kampagne damit umeinander. Ja, komm, hör mir auf. Komm, hör mir auf! Wo haben wir da? Da zurückgefahren. Gesundheit! Reduzierter Schaden von Explosionen, die haben uns auch schon mal gekillt. Kaufen wir mal das. Mehr Gesundheit. Mehr Gesundheit. Und eine zusätzliche Panzerplatte, dann können wir uns zwei rein tun. Haben wir um einiges stabiler. Schluss mit die Depp. Schluss mit die Depp. Also, ich wird mir offensichtlich eh mit Geld zugeschissen. So, prüfen. Irgendwas muss ich prüfen. Das ist jetzt so. Warum deren sie so? Ich kapier's nicht. Es ist da, haben wir, ja, komm, hör auf, komm, lass es, lass es. Brudi, lass es gut sein. Gehen wir Missionen. Meistgesucht, Missionsübersicht. Dank Felix haben wir erfahren, dass Livingstone Adler in eine Black Site unter den Straßen von DC geworfen hat. Kein Ort, den man in einem Reiseführer findet. Wir hatten ihn gerade erst da reingebracht und jetzt müssen wir ihn rausholen. Also wir wissen, wo der Adler ist. Ich hab noch nicht so ganz verstanden, um was es eigentlich grundsätzlich geht. Und irgendwie, ich bin da aber generell ein schlechter, ihr wisst es, um den Plot zu verfolgen, weil ich halt einfach nicht mag. Ich bin gekommen, um zum Schießen, nicht um zum Gießen. Was soll ich machen? Die Black Site liegt in einem Teil der Tunnel unter DC. Auf den Plänen, die ich geborgt habe, ist ein Eingang direkt unter Capitol Station zu sehen. Es geht um Base erschießen. Ja, das weiß ich auch. Die Black Site, in der Adler festgehalten wird, erfordert einen Netzhautscan. Wir haben keinen Zugang. Zumindest nicht mehr. Eine Chance gibt es jedoch, wenn wir schnell genug sind. Am Samstagabend steigt eine Politveranstaltung in der Station. Übernimm, Felix. Ein Teilnehmer der Veranstaltung, ein gewisser Senator Jack McKenna, hat Sicherheitsfreigabe für die Black Site. Mit einem hochauflösenden Bild seiner Augen kämen wir am Netzhautscan vorbei. Ich arbeite bereits an einer Lösung. Wir gehen zu dieser Spendengala, holen uns vom Senator, was wir brauchen, und befreien Adler aus der Black Site, bevor jemand was merkt. Klingt doch einfach. Was meint ihr? Es war eigentlich so ein cooles Setting. Die Kamera funktioniert. Manchmal überrasche ich sogar mich selbst. Hoffentlich bekommen Sev und Case den Netzhautscan. Du machst dir eine Menge Mühe, um diesen Adler zu retten. Wem sagst du das? Wir haben Bild, Case. Ton ist deutlich. Du bist am Zug. Du betrittst jetzt meine Welt, Case. Oder sollte ich sagen Jess Burke, Fotojournalist für den Washington Telegraph. Mach kein Aufsehen. Du kommst problemlos durch die Sicherheitskontrolle. Das ist schon wieder so ein Schleichding da, so rum. Gehen Sie bitte weiter. Und a ordentliche Fetze, Da drin sind sie fast fertig. Nur zur Info. Viel Spaß. Sind wir gerade in der Clinton-Wahl. Schönen Abend noch. Oh, Mädchen. Hi, ich wollte gerade gehen. Hi. Ich weiß nicht, warum du hier bist, aber du musst sehr vorsichtig sein. Langley hat ein Team gebildet, um euch drei zu finden. Und vielleicht haben sie sogar hier Augen. Werdet ihr entdeckt, vergiss Suspendierung. Livingston wird euch lebendig begraben. Ich sag nur, was Sache ist. Es war schön, dich zu sehen. Wir treffen uns bald. Halte dich an den Plan. Finde Sev. Da bist du ja. Komm zu mir an Tisch 14. Setz dich. Sehe ich gut aus? Wie die Vorzeigefrau eines Wirtschaftsmagnaten. Der Senator ist auf der Bühne. Benutzt die Kamera für ein besseres Bild. Das ist der Clinton-Sepp. Was ich so geil find, ist, sie haben halt wirklich einen Clinton nachgebaut. Wir zoomen den, wie, Siehst du den, der mit Gouverneur Clinton spricht? Sag Hallo zu Senator McKenna. Nutze die Kamera, Case. Hab's. Der Senator gibt heute keine Interviews. Und er geht nirgendwo ohne seinen Sicherheitsdienst hin. Also ist die einfache Option vom Tisch. Hier, nimm das. Galakarte. Sev hat verschiedene Möglichkeiten aufgezeigt, den Netzhautscan des Senators zu erhalten. Nutze die Galakarte, um die unterschiedlichen Wege zu entdecken und zu verfolgen. Sie wird beim Erkunden mit Informationen gefüllt. Ich habe nachgeforscht. Anhaltspunkte markiert, um ihn zu isolieren und dich nah genug für den Netzhautscan heranzubringen. Such was aus. Schießen möchte ich! Nicht mit der Kamera! Mysteriöser Mann. Jemand hat Senator McKenna bei seinem Ankunft eine Notiz zugesteckt. Der Senator hat sie angesehen. Das ist doch mir alles scheißegal, Alter. Was? Höchstes Gebot, Gabriel Ermani, nimm irgendwas, leck mir am Arsch. Was, jetzt geh ich da hier, oder was? Wenn du Fragen hast, jetzt ist der Moment. Ich sage dir, was ich weiß. Sag ja, ist mehr Hitman als Call of Duty. Ja, irgendwie schon. Höchst mysteriös. Warum hast du die Garderobe? Was für eine Frage? Ich hab keine Fragen! Als der Senator eintraf, gab ihm ein Kellner eine Notiz. Was immer es war, hat McKenna die Laune verdorben. Er zerknüllte den Zettel und steckte ihn in seine Manteltasche, kurz bevor er reinging. Wenn wir diesen Zettel haben, können wir die Info sicher zu unserem Vorteil nutzen. Dein Auftritt, Tschüss. Jess Burke. Such mir unterm Tisch nach Monika. Feinde können mit der Spionagekamera markiert werden, wodurch du ihre Position ständig überwachen kannst. Öffne die Spionagekamera. Ja gut, das ist okay. Macht zwar absolut überhaupt keinen Sinn, aber was tu ich jetzt da? Fotografier jetzt einfach die Typen da, oder was? Dafür hätte ich wahrscheinlich wieder lesen müssen. Für mich Barcelona. Was tun wir jetzt da? Ich verbringe dort Verzeihung. Kenne ich dich? Schaust ein bissel aus wie der Maradona. Wir haben eine gemeinsame Bekannte, Sevati Dumas. Das ist halt so schade. Ich mag da nicht rumrennen und irgendwie Leit volllabern mit irgendeiner Scheiße. Jetzt installier ich dann Call of Duty 1, da wird 20 Missionen lang nur geschossen. Geschossen, Schießbude, ballern! Ich will ballern! So ein Zufall. Warum erzählst du mir das? Weil's noch weniger Gesichtsmuskeln hast wie die Tussi vorher, mit der ich am Tisch gesessen bin! Nun, sie wird ihre Gründe haben. Ich kann das arrangieren. Aber zuerst tust du etwas für mich. Ich weiß ziemlich sicher, dass der Senator einige, sagen wir, sensible Informationen von meinen Klienten gestohlen hat. Wir glauben, dass er sie in etwas für die heutige stille Auktion geschmuggelt hat. Tut mir leid, aber wenn ich die Zutatenliste meiner Senftube lese. Senator McKenna Zeit für dich haben. Zutaten: Wasser, Senfsaaten, Branntweinessig, Speisesalz, Zucker, Gewürze, Estragonextrakt. Nach dem Öffnen im Kühlschrank frisch halten, mindestens haltbar bis, siehe Tubenfalz. 24.05.25. Worauf alle geboten haben. Dann hab ich mehr Spaß! Was zur Hölle? I don't give a shit, du! Ah! Dieser Bereich ist gesperrt, Sir. Ich muss Sie bitten zu gehen. Ich mach mir ein Foto von dir, damit nichts passiert. Zieh eine kleine Knarre aus. Chill mal, Alter, da kommt der Schrank. Ich will Sie hier nicht noch einmal sehen. Nein, ja nicht. Tschüss dann. So, was muss ich jetzt da tun? Hacke den Computer der Auktion, um herauszufinden, worauf der Senator bietet. Ah, Hacker Man spielen. Kann Spuren von Nüssen enthalten. Ist das ein Scherz? Ein Hinterkopf ist für die Identifizierung nicht besonders hilfreich. Ein Hinterkopf ist für die Identifizierung nicht besonders hilfreich. Ja, wie leicht jetzt weiß. Halt dein Maul. Oh ja, kann ich schon. Achso, und da steht jetzt einfach der Computer umeinander und den kann ich. Ja, du Scheiß, was ist denn mit dem? Was schaut denn der da da hinten? Eingeschränkte Aktion? Versteh ich nicht. Oh, Kohlen. Hackerman! Ich wollt jetzt grad sagen, wenn jetzt auch noch als Fallout-Hacker-Spielchen kommt, dann flipp ich voll aus, gell? Was ist jetzt diese? Jede Zahl des rätselhaften Codeworts entspricht einem Buchstaben des Codes. Gib das richtige Wort oder die richtigen Wörter ein, um den Code zu knacken und auf das System zuzugreifen. Was? Ah, geil, 90er Jahre Computer-Hacker-Scheiß, geil. Was? Hä? M A E. Ich probier einfach grad einmal was, keine Ahnung. Emed. Emedi. Emediv. Zeichen ändern, Cursor bewegen. A D, wie heißt die Zeichen ändern? E A. Ach, da oben links oben steht's. Weißt du, auf was ich geschaut hab? Auf die Zahlen drunter und drüber. Und nicht da oben, Alter. Oh mei, oh mei! Oh mei, oh mei! Hackerman! Hackerman! Was? Item, Alter, aber was bitte? Atelier Benoit Bracket Clock, ja, einen Vorschlag hat der Herr Senator, das haben wir rausgefunden. Ey, was muss ich jetzt da? Der Senator hat ein Vermögen für eine antike Uhr geboten. Jetzt musst du nur noch an die Uhr kommen, Case. Sollte nicht schwer zu finden sein. Sie kann nur an einem Ort sein. Und das ist die Auktionshalle. Warum suchen wir mir jetzt die Uhr vom Senator? Was? Was tun wir mit dem da? Ziehen wir den einmal, den weg. Was sagst du? Den tun wir weg. Ja, freilich. Gute alte Faustschlag. Ah, scheiße. Bitte nicht. War kein Doof, ich bin nicht gestorben. Ah, mir nicht gestorben. Ein Hinterkopf ist für die Identifizierung nicht besonders hilfreich. Nein, war kein Doof, wir haben nicht gestorben. Wir wurden entdeckt, wir haben nicht gestorben. Es ist jetzt immer das Gleiche, ja. Probieren wir's. Ja. Babidi buppi, babidi buppi, babidi buppi. Jetzt musst du nur noch an die Uhr kommen, Case. Ja. Sollte nicht schwer zu finden sein. Sie kann nur an einem Ort sein. Und das ist die Auktionshalle. Okay. Ein Hinterkopf ist für die Identifizierung nicht besonders hilfreich. Ja, von vorne, bitte. Das ist mir scheißegal, Meister. Ein Hinterkopf ist für die Identifizierung nicht besonders hilfreich. So, wo ist jetzt die behinderte Uhr? Ja, das ist halt echt, echt, echt. Zusatzartikel schützt uns vor staatlicher Von vorne, bitte. Wo zieht man die Grenze? Man muss die guten Sitten wahren. Du, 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 du. Ach, da kommen wir nicht rundum. Entschuldigung, ich geh da mal einfach hinten rein. Tschüss. Da. Oh. Okay. Okay. Das mit den Tauben im Treppenhaus? Ja, du warst doch draußen schon mal. Ein Hinterkopf ist für die Identifizierung nicht besonders hilfreich. Wo ist jetzt die geschissene Uhr? Puh, da darf ich nicht hin. Die Uhr, da, die so. Muss ich warten, bis der wieder hintergeht. Ja, Kinder, Alter. Wobei man sagen muss, es ist schon nach 9:30. Das hat mich jetzt gewundert. Ich bin fast ein wenig. Ja, schleich dich du jetzt mal, ich mag da hinter den roten. Ach du Penner. Oder steht die Uhr da vielleicht einfach irgendwo umeinander? Und ich hab bloß nicht gesehen. Die Uhr sollte irgendwo in diesem Raum sein. Psst, nicht so laut. Da hinten gibt's nix, oder? Kann ich springen? Nö. Nein, da kommt mir nicht hinter ihn. Der verhindert, dass mein Arsch breiter wird. Offen gesagt hab ich die Erotik in der Kunst satt. Ach komm, Alter. Oh, geil, das neue Call of Duty ist da. Ich freu mich drauf, spielen wir das neue Call of Duty. Aber was muss denn da mit der Kamera umeinander laufen und eine behinderte Uhr suchen? Ja, geil. Tut mir leid, Sir. Dieser Bereich ist gesperrt. Ja, halt die Schnauze. 80 Euro! Und was ist mit diesem Madonna-Hure-Komplex? Was such ich da? Wo such ich das Ding? Suchgebiet. Du musst an diese Uhr heran. Unbemerkt. Vielleicht von hinter dem Vorhang. Ja, den Plan hab ich auch schon. Achso, kann ich da hinten in den Vorhang rein, meinst? Wo haben wir? Ah, man kann da hinten in den Vorhang rein, hä? Kann man da hinten rein? Kann man da rein? Schießen geht auch mit der Fotokamera, das stimmt. Auf eine gewisse Art und Weise ist das richtig. Jetzt schleich dich! Was siehst du? Hört schon auf mich. Hä? Na, was tut er denn? Ich tu ihn weg. Ich tu ihn, wenn er kommt, tu ihn weg. Hab ihn weg da. Mir nix passiert. Wir kommen da hinten. Weiß ich nicht. Müssen wir das mit dem anderen auch da, seh ich das richtig? Da bin ich jetzt einfach, ich hab langsam nämlich keine Geduld mehr. Na, jetzt geht er wieder da vierer und Schappi. Ui, Motorradl! Klips! Ich habe kein klares Motiv. Ja, du bist ja ein Blinder, das ist ein Motorrad, du Trottel. Also, wenn das alles so blöd ist, dass du dann nacheinander da reinkommst, dann kann ich auch nicht helfen. Kommst du mal da her? Oh. Da bist du her. Komm. Schaut der Belly noch aus. Den müssen wir schnell ins Eck werfen, halt. So, legen wir da her. So, kommen wir jetzt wieder irgendwo hinten rein? Ja. Du, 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 du. Hä? Gib Zahlen ein und drücke die Entriegelungstaste, um mögliche Kombinationen auszuprobieren. Das Entschlüsselungsprotokoll gibt an, ob Zahlen an der richtigen Stelle stehen, ob korrekte Zahlen an der falschen Stelle stehen oder ob sie gar nicht vorkommen. Oh mein Gott, das ist Mastermind. Kennt das noch jemand? Kann ich? Wow, und dann ändert sich der Code wieder. Okay, Alter. Aber warum ist jetzt da auf dem Einser ein Abdruck drauf? Aber der Einser kommt nicht vor. Und sonst nirgends. Hilft mir nicht weiter. Nein, das hilft mir nicht weiter. Was können wir noch probieren? 2, 3, 5. 2, 3, 4, 3, 7. So, nochmal von vorn. Nochmal von vorn. Vielleicht aber 3, 3, 3 einfach. Ja, das ist absolut richtig. Was haben wir jetzt da? Okay, machen wir 1, 2, 5. 5, 2, 6. Hab schon verstanden. War nicht so schwer gewesen. War nicht so schwer gewesen. Ich habe eine Diskette an der Uhr gefunden. In alten Uhren sind normalerweise keine Computerdisketten versteckt, oder? Was glaubst du, ist da drauf? Egal. Ist jetzt Währung. Bring die Diskette zu Armato, damit wir McKennas Netzhautscan bekommen, Case. Bin ziemlich, wenn ich muss jetzt da noch drei so scheiß Sachen machen, dann krieg ich aber einen Vogel, das ist doch schon klar. Ich bin zum Schießen gekommen. Schießen möchte ich. Verstehst? Ist ja mit Sicherheit auch gar nicht auffällig, wenn ich da durch die Veranstaltung renn wie ein Behinderter. 1,44 MB ist absolut richtig. Ja. Du bist es. Hast du mein Eigentum? Darin hast du wohl schon Erfahrung. Ah, die Ergebnisse sprechen für sich. Gute Arbeit. Ballerbude wo? Ja, frag mich. Ja, ich habe es. Organisier ein Treffen. Du weißt wo. Also, ich wollte ja nicht mit dem Senator sprechen, aber jetzt? Tja, hat sich das geändert. Wenn du mich fragst, dieser ganze Spionagekram kommt mit Ende des Kalten Krieges aus der Mode. Ich halte stets mein Wort. Einige Mitarbeiter von mir begleiten Senator McKenna gerade an einen privateren Ort. Ehrlich gesagt, sie dürften wohl fertig sein. Im P. Diddy sei Da ist ein Pub in der Westhalle namens Constitution. Geh ins hintere Büro. Du wirst Senator McKenna dort finden. Karte aktualisiert! Viel Glück mit dem Netzhautscan. Bin kurz weg für einen Garderobenwechsel. Das heißt? Wir haben ein Problem. Ein paar unserer Freunde von der CIA sind gerade aufgetaucht. Wenn sie dich sehen, Case, ist das Spiel vorbei. Also pass auf. Oh. I have to be sneaky. Geht der da einer? Das wär mir ganz recht. Ja, geh noch einer. Da gehst einer. Kommst du? So is ein braver Bubi. Harry Proper schreibt, ziemlich langweilig bis jetzt, die Mission leider Gottes jetzt, ja, die letzte war besser. Aber dass mindestens so eine Pimmel-Mission immer dabei is, is ja halb so. Ich geh wieder vorbei. Okay. Bin ich da richtig? Ich hab doch keine Ahnung. Hier gehen wir weiter. Mal los. Was haben wir da? Da haben wir nix. Da haben wir auch nix. Da is zu. Ja, super. Wo bin denn ich? Da irgendwo. Ja, und wie soll ich jetzt da reinkommen? Muss ich doch außen rundum schleichen, oder was? Ja, was kann denn da überhaupt hergehen? Oder sind nur Treppen aufgegangen? Wo is der René vom letzten Mal? Richtig. Was muss ich da? René! René! Ja, René räumt den Wagen auf. Ich schleich mich jetzt da mal. Oh shit. Hauptsach die Typen sind mal weiß markiert, das is einmal das Wichtigste. Oh shit. Oh shit, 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 shit. Ich versteck mich da mal in den Finstern. How about that? Jetzt pass mal auf, jetzt, weißt du, was wir tun? Wir hauen den einfach um da. Is gut, weil wird schon keiner finden. Wird schon keiner finden. René sagt, dieser Snickers. Ah, der René war gut. Da war's letzte CD noch um vieles besser. Nein, ich sag nix, weil so eine Mission gibt's immer. So eine behinderte Schleich. Tief in der Scheiße. Mal halblang, sonst wird das hier gleich übel. Du wolltest ein Foto machen vom Senator? Bitte mal grinsen, danke. Hier ist er. Beeil dich. Wir haben noch einiges zu besprechen danach. Wer zum Teufel sind Sie? Erstmal ins Auge fotografiert. Da is er. Halten. Easy, haben wir ihn schon. Und jetzt passt es jetzt, oder was? Jemand soll mir sagen, was das soll. Scannen? Ruhig. Ich weiß nicht wie. Aus meinem Gesicht damit! Ich weiß nicht, was ich tun muss. Das war's. Jetzt sind alle glücklich. Jetzt? War schön, mit dir Geschäfte zu machen. Ihr werdet das bereuen. Wisst ihr, wer ich bin? Hast du gerade den hier Geld eingesteckt? Ein US-Senator! Ein Senator! Wahrscheinlich. Gute Arbeit, Case. Zeit für das Dach. Mein Fehler. So kommen wir an Adler ran. Okay. Zeit für das Dach. Die Dachtreppe ist auf deiner Karte markiert. Schau drauf. Der Technikraum auf dem Dach ist euer Einstieg in den gesicherten Aufzugsschacht. Er führt euch ganz nach unten zur Black Site. Ein paar Wachen auf dem Dach machen nur ihren Job. Halt dich von ihnen fern. Marshall und ich treffen dich im Technikraum. Such auf dem Dach nach einer fest montierten Leiter. Spielzeug gleich ihr für mich, weil dann muss ich gar nix mehr da, weder schauen noch irgendwas noch. Denk an Marshalls Worte. Lass dich nicht sehen. Erinnere ich mich noch. Fang nicht mit Monrose an. Wie soll man das bewerkstelligen? Hab seit 4 nichts gegessen. Ich weiß, was du meinst. Ja, genau. Wo muss ich überhaupt hin? Da hinten, hä? Hat mir überhaupt keinen Sinn. Oh, da is noch einer. Da is noch einer. Oh, hat der Waffen dabei gehabt oder so? No. Kalt und langweilig. Tolle Kombination. Ja, wie soll ich an dem da vorbeikommen? An der G, wie soll ich an dem da vorbeikommen? Kann ich da irgendwie unten durch oder so? Kann ich da irgendwie unten durch? Schauen wir mal. Ah ja, bewegt sich schon. Offensichtlich ist der Mann blind. Ganz offensichtlich ist dieser Mann blind. Aber da brauch ich nix sagen, ich bin auch blind. Bleib unten und halt dich im Schatten. Was zur Hölle spielen wir da? Hey, hast du noch eine für mich? Noch eine? Du hast schon meine halbe Schachtel geraucht. Wir sind fast da. Schon. Ich höre morgen auf. Wie geht's Im Technikraum findest du eine Luke an der Wand. Sie führt in den Aufzugsschacht. Ich tät immer, ich mein, mir spielen Call of Duty, ich tät immer noch gern schießen. Nimm die Hände hoch. Langsam. Hab einen 1014 in R1. Benötige Verstärkung. Ich geh mal Hey, drauf das ist nah genug. Nicht einen Schritt weiter. Okay. Haben wir hier ein Problem? Oh, meine Sir, ich habe gerade... Warum lässt du uns das nicht? Ein ziemlicher Schlag. Ich gehe kein Risiko ein. 1023, Verstärkung unterwegs. 1022, das hat sich erledigt. Verstanden. Nimm die Tasche, Case. Du bist underdressed. Ich nehm die Tasche, Lesben-Coolness-Dame. Because I'm underdressed. So wie Batman-Handschuh. Na bitte. Kann ich auch Knarre haben? Wird jetzt einmal zum Schießen, das heißt Schießen, oder? Ich halte Wache, bis ich von euch beiden höre. Was haben wir noch für Waffen? Das haben wir noch, das schaut gut aus. Was haben wir da? C4, was ist denn das da? Adrenalinstim, brauchen wir nicht. Lenkbares Wurfmesser, explosives Wurfmesser, das aufgeladen, geworfen und gelenkt werden kann, aus der Ferne zünden mit E. Das klingt doch mal witzig, das tun wir doch einmal rein. So, servus, ich bin da. Was tun wir? Obi zu, oder was? Was muss ich machen? Bist du bereit oder nicht? Ja, schau mich an. Was weiß ich? Jetzt, wenn ich da spring, kassier ich wieder einen Topf. Was ist denn da? Nee. Viel Spaß da unten. Nimm dein eigenes, du Trottel. Denk dran. Sauber und leise, niemand nimmt Schaden. Rein, Adler holen, raus. Warum man immer leise? Schieß halt, ich spring jetzt da rein und schieß einfach. Du sie eigentlich. Für den Obsein ist wieder nicht cool genug. Kein Zurück mehr. Ich ziel über die Schulter, schieß die Leute in den Kopf ein. It's easy as that. Wenn wir jetzt einmal finally schießen dürfen. Darf immer noch nicht schießen. Zum Scanner, Case. Zum Scanner, Case. Ich habe das Infrarotbild verstärkt, damit es die Kapillaren auf der Netzhaut des Senators hervorhebt. Die Auflösung sollte reichen. Oh, Scheiße. Wo ist das Gedärm? Oh, da ist ein Rotschgeschäber da. Bitte, Hilfe! Sie kamen während des Schichtwechsels. Sie kannten unsere Zeitpläne. Fingen an zu schießen. War sicher Pantheon. Das mit der Kamera. Du hast die Wahl, laut oder leise. Ich gehe zur Security und schau, womit wir es zu tun haben. Burnley schreibt so, ich bin jetzt auch mal da, es ist kurz vor 10, geh ich richtig da, dass du nicht einmal geschossen hast. Weit entfernt sind wir nicht davon, ne? Was muss ich da? Brenzlige Situation voraus. Mehrere Ziele. Ganz Vorsicht, Case. Irgendwas stimmt nicht. Hab hier einen Feind! Jetzt hab ich geschossen. Du wurdest gesehen. Waffenfreigabe. Ja, Waffenfreigabe. Bin unterwegs zu dir. Kommt schon! Granate! Granate wo? Was war das? Dudenmann mit Knarre, Alter! Nochmal Spezi, du, ja, Maps. I don't know. Probieren wir mal das wurfbare Lenkmesser. Wow, das funktioniert super. Was ist das für ein Dreck? Okay, das ist lustig. Das hat mir gut gefallen. Der 4000 km/h, der 4000 km/h Bin Laden. Was ist mit dem? Wo müssen wir hin? Verbarrikadiert. Ja, wir schon durch. Such einen Weg drumherum. Weg drumherum gefunden. Bedienfeld. Ah, das haben wir schon mal gehabt. Warte mal. 5, 6, 9. Ach, das sind ja vier. 5, 6, 9, 0. Was ist mit dem Raum links? 9, 6, 5, 0. 9, 6, 0, 5. Pro Gaming! So, bin da. Wohin? Da mit dem Such nach möglichen Wegen auf die andere Seite. Wartungsschächte, Lüftung, irgendwas. Wartungsschächte, Lüftung, irgendwas. Ich bin jetzt da, ich renn da einfach nei, wo ich mein, dass es hiegeht. Ist da jemand drin? Nichts passiert. Was ich kann? Da! Kontakt! Feindkontakt! Steckt ihm das. Das hat mir jetzt gut gefallen. Steckt ihm einfach das Messer in den Helm. Was ist jetzt? Jetzt geht's rund. Ich seh da aber nichts von, du. Ich seh da nichts von. Wo muss ich hin? Wo muss ich hin? Hallo, ich spring jetzt da runter. Ich bin jetzt da. Hallo! Haben wir da noch ein paar so Kandidaten? Da unten haben wir noch einen. Oh, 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 oh. Nein, hab ich nicht getroffen. Mal da hinten. Was war da? Ja, bist du ein Granatenschmeißer, weggetreten, du Trottel. Ah, das ist der Marshal. Entschuldigung, hoppala. Nein, du bleibst gerne da. Ganz schnell, ganz schnell, ganz schnell! Ich hab keine Panzerplatten mehr. Gib. Ziele überprüfen! Die schießen nicht mehr, weißt du, was ich rede, was soll ich machen? Such dir doch mal was Helleres, oder, Trottel? Ich vermiss die Jumpscares. Ich bin einmal ganz froh drüber, dass wir heute einfach nur chillig da sitzen und uns daran erfreuen, dass wir da in der Backschicht rumballern. Speichern erfolgreich. Verdammt viel Tür. Verdammt viel Tür. Und Adler ist dahinter. Felix, die Schlösser gehen auf, wenn wir den Sicherungskasten sprengen? Wenn die Pläne stimmen, dann ja. Mal sehen, ob dein Hightech-Spielzeug das hinbekommt. Ach, das muss zuerst grün werden, dass ich's lenken kann. Zeit für die Bombe auf Rädern, Case. Verstanden. Bombe auf Rädern! Geilo! Hat das Teil noch was anderes drauf? Ich habe einen Kurzstreckentaser installiert. Nicht stark, aber er kann Ziele betäuben. Case, da ist Adler. Da ist der Adler! In der Zelle. Nice, Call of Duty wird kurz zu RC Racing. Micro Machines. Wo muss ich überhaupt hinfahren? Wo muss ich hinfahren? Vielleicht gibt es Ratten hier unten. Ich fahr da so rum. Kann man durch das Fenster schon mal rausfahren? Nein, kann ich nicht. Alles klar. Der Sicherungskasten ist an der gegenüberliegenden Wand, rechts neben der Tür. Such nach einem roten Licht. Ich suche nach einem roten Licht. Was macht es? Es leuchtet rot. Die Frage ist jetzt, sehen mir die, können mir die Typen sehen oder nicht? Ja, luiern, das ist, glaub ich, bloß der eine, der da irgendwo. Fahren wir da so. Oh, no, no, no. Bin davon gefahren. Hat das jemand gesehen? Hat das jemand gesehen? Alles klar. Alles klar. Los, sieh nach! Spreng den Sicherungskasten, Case. Oh, gesprengt! Hilf mir mal! Hätt's nicht reingeschossen, jetzt Viech! Los, los, los! Okay, chill, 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 chill. Was haben wir da? Wo sind die bösen Bubis? Böser Bubi, wo? Böser Bubi, wo? Ja, guck, böser Bubi mehr da. Da war noch viel mehr. Ruhig, Adler. Wir wollen dich retten. Habe ich Woods wohl erreicht? Er glaubt, dass du es wert bist. Hoffentlich stimmt's. Am schießt nur den Kitt, schießt nur den Kitt, macht nur Headshots, der Adler ist ein Krasser. Gut, nicht wie raus da. Schnell. Wir haben ungeladene Gäste. Toll. Gehen wir jetzt mal zum Ballern, ja? Bist du bereit? Können wir da jetzt einmal reinballern, ja? Jetzt schon. Wo gehen wir hin? Das ist besser wie meins. Nein, glaub ich nicht. Gut, gehen wir, wie schaut's aus? Pantheon stürmt Capital Station. Sie sind euch auf den Fersen. Ja, ich bin die Ferse. Wir kommen nur durch den Aufzugsschacht raus. Die Verstärkung holt uns ab. Was zur Hölle ist das? Uh, da Fallen. Was zur Hölle ist das? Pantheon, eine ihrer Eliteeinheiten. Er wirft Fallen. Das ist schon satisfying. Kannst du sagen, was du willst. Schieß ich auf den Falschen. Gib mal Knarre, Brudi. Ziele im Pausenraum. Ah, die mag ich, die mag ich. Oh ja, Einzelschuss gefällt mir. Was haben wir da so, was haben wir da so? Bin Schiss. Das gefällt mir gut. Sau, der Vater rein! Da ist er! Weiter vorrücken! Mit dir? Wie viel Schuss haben wir noch? Kriegen wir schon. Nix. Feinde im Büroraum. Nix. Wo sind sie? Bin getroffen! Ich geh mal auf, ey. Ich schau mir die Bumsbude mal von oben an. Oder wenn wir wieder so ultra aggro reinlaufen, dann sterben wir wieder. Also, ich will jetzt da ein paar so Dinger haben, ich weiß nicht, was es bringt, aber ich hab's da. Haben wir auch mit Torkanten? Ach, Scheiße. Ups. Ah, gut, das war der 380., der war's wert. Das war doof. Ja, das war Eigenverschulden. Ganz klares Eigenverschulden. Ich bitte das zu entschuldigen. Ups. Ich wollte eigentlich umschalten. Nur mit Granaten hier jetzt da. Ah, jetzt aber Barry. Wo han die Besen? Muss ich überhaupt hin? Hoppla, falsche Richtung. Entschuldigung, hab mich vertan. Hoppala! Ich wollte eigentlich meine Granaten wechseln. Mauleten! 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 Ja, jetzt wieder ducken. Und dann pfeffert man da mal ein paar so Granate! Typen. Wo ist jetzt da schon wieder Granate? Mein Kruzifix nochmal! Hab schon gedruckt, 381. War das wieder mein eigener oder war das einer von denen? Feinde im Büroraum. Lassen wir's einfach mit den Granaten. Scharfschütze muss stehen. Ich hab mich grad noch gewundert, ob er grad gesagt hat, Granate geht raus. Es ist so behindert! Das ist eine dumme Scheiße! Feinde im Büroraum. Sie haben schon gedruckt, 382. Geh rechts einmal, weil's mir glaubt. Vollidiot. Was weiß ich, wie viel das da hinten sind. Ah, René, wo bist denn wieder? Wenn ich wieder ausgerüstet werden muss. Lauter als Granaten umeinander. Was hab ich was, da wuselt's grad? Was ist mit denen da? Der hat sich nicht mehr die weg, schießt sie auch mal. Scheiß Magazin hat gefühlt acht Schuss drin. Granate ist raus. Wo, wo? Wenn Granaten her, lauf ich einfach davon. Ich lauf wieder zum Start zurück mit einer Granatenwerfer, Idioten. Oh, jetzt muss ich bitte bis dahin schießen. Nix mehr hab. Tu mir wieder Granaten her. Vielleicht kriegen wir's jetzt zusammen da. Was ist mit dir? Gib mal Waffen her jetzt da. Sind ein paar drin noch. Macht sie fertig! Machen wir jetzt so. Unterwegs! Nein! Das rote Symbol ist mein Tod! Druck 4, da kostet ein Spiegelreflex. Ich weiß nicht, was ich mit dem Vierer da kann. Schau, was ich mit dem Vierer da kann. Easy. Hoffentlich ist das Schlimmste hinter uns. Greife ein! Oh no. Ja, das war so klar. Ah, die werden mit Granaten vollscheißen, das sag ich ja gleich schon. In Deckung! Da, hier. Perfektes Feindspiel, mein Freund. Ja, das ist so gut dabei. Du Affentyp. Du Affentyp. Was haben wir noch für Spielzeug? C4, das können wir auch noch schmeißen. Da geht's her. Achtung, wie schauen wir aus, Bubi? Bumm, ja, das mag er. Das mag er. Ja, schau hier, ein Kuss, Messer in Großen Geschützen hinter dir her, Adler. Wie fühlt sich das an? Nach Fortschritt. So. Durch die Wartungsluke. Aber 3 Kilometer mit der eigenen Granate. Herzlichen Glückwunsch. Ich helfe euch hoch. Du zuerst, Adler. So fett war er gar nicht. Dass nur ein Messer killt, hätt ich jetzt auch gemeint. Komm schon, Case. Oh, Jin Roh. Oh. Hab ich schon lange nicht mehr gesehen. Muss ich mal suchen, wo ich die krieg. Muss ich mal suchen. Was ist jetzt da? Eine da. Was? Jetzt. Mir tut alles weh. Nach unten war's leichter. Hier. Ach Gott, gustel mich, die hab ich komplett übersehen. Ich hoff, du bist noch da. Bevor ich mir ein neues COD kauf, lauf ich lieber mit meinem Das Schlimmste ist geschafft. Gustel mich, merci dir. Ich hoff, du bist noch da. Ich hoff, ich hab nicht aufgepasst. Greifen! Oh, jetzt haben wir ordentlich viel Zeit gehabt. Die Sachen sind schon immer geil. Ich hab dich. Du bist schwerer, als du aussiehst. Danke. Gibt es einen Plan B? Ist wie Plan A. Nach oben. Ich mach Plan C. Wir nehmen nur die Touri-Route. Auf geht's. Du hast vorhin was von Verstärkung gesagt. Wer ist so verrückt, die Nummer hier durchzuziehen? Höchst aufrichtige Bürger. Wo ist Foto? Ah! Genau gehört. Kontakt! Gibt 20 Euro Sound Upgrade. Was ist das? Was genau soll das? Ja, kennst du auch mal schießen? Ich hab keine Munition mehr, merkst das? Schmeiß ihm das C4 auf, was wollen wir? Ja, ausschalten! Werfe eine Granate! Ich erriss sie aus der Ferne! Etwas unkonventionelle Lösung, aber sie hat funktioniert. It ain't stupid if it works. Die sind erledigt. Wie viele Autos hat denn der dabei? Was ist mit dem Typen? Hier sind Treppen. Vogel oder was? Die nemm ich mit. Ich hab nämlich nichts mehr zum Schießen, Bruder. Uh, die schaut mir auch gut an. Die nemm ich mit, die nemm ich mit. Oh, da haben einmal 60 Schuss drin. Endlich. Heiliges Kanonenrohr, Batman. Das C4. Nach dir, Case. Oh, jetzt ein großer Spaß. So, nach mir, Case. Wo soll es denn da hingehen? Drücke W, um dich durchzuzwängen, okay. Guck mal, du hast vorhin auch gesehen. Basti, was? Wenn's hinten weh tut, musst vorne aufhören. Hashtag Alter, Mo, Hashtag Hacktür. Am Hacktür, schon. Hacktür ist auch gut. Hacktür ist auch gut. Ah! Scheiße! Na gut. Mehrere am Boden! Okay. Oh boy, that escalated quickly. Here we go. Die Frage, kann ich durchs Fenster steppen? Was? Ah, da kann ich nicht. Ah! Was soll ich machen? Ich wollte die Bude aufmachen. Was soll ich jetzt sagen? Ich renn durch. Ah! Brenn jetzt. Nicht sterben. 383. Geht's hier durch? Oh. Ups. Man hätte auch hier gehen können. Vergesst vorne. Jeder uniformierte Schläger in DC wartet auf euch. Versucht den Ostausgang. Könnte frei sein. Wir treffen euch dort. Wir kriegen Gesellschaft. Wir sind jetzt zum Schießen, ja? Konzentration. Mir sterben jetzt noch net. Ich sterb nur durch die Scheiße. Adler, Entschuldigung, Adler. Adler, Entschuldigung, Adler! Entschuldigung, Adler! Na, Granaten miteinanner schon wieder, schmeißt gleich schon wieder. Ja, ja. Ich hoffe, ihr wartet schon auf mich. Haben wir noch Granaten? Wir haben noch Granaten. Wir haben noch, schmeißen jetzt gleich mal, pfeffern wir gleich mal hinten. Gott, über ihm benannt wie ein Hurensohn. Hammer schon unterwegs! Genau die Scheiße, auf die ich Bock hab! Aber irgendwie kommt mir der Schauplatz so bekannt vor. Hat's das nicht letztes Mal auch schon gegeben? Was jetzt nicht? So gut wie raus. Was ist draußen los? Oh, das Messer gefällt mir gut. Los! Das Messer gefällt mir gut. Sev, bereit für Exfiltration. Wann kommst du? Gar nicht. Hier sind überall Cops. Schuss mit Maus und Tastatur und mit dem Gamepad. Ich spiel immer mit Maus und Tastatur. Also ich kann so Shooter schon nicht recht gut. Habt ihr gesprengte Ketten gesehen? Also mit Gamepad Ja, er hat's nicht geschafft. Sag's mir nicht. Sag's mir nicht. Wenn wir sie nicht überrumpeln können, fliehen wir. America! Fuck yeah! Aufsitzen! Da, da, da. Einfach so, deswegen mag ich Call of Duty. Einfach so. Weil's jetzt eskaliert und total übertrieben wird. Oh yeah! Kann ich auch mal ballern? Ich will ballern! Let me baller, Hast du sowas schon mal gemacht? Nein, aber ich sehe keine bessere Option. Und mir geht die Munition aus. Sogar Bomben in unseren Hof geschmeißt. Bereit machen! Pantheon, 10 Uhr! Halte sie mir vom Leib! Ich seh Scheißdreck! Kreise wieder rein! Magazin. Festhalten! Okay, das ist, ja, das wär eigentlich gut die ganze Zeit. Du bist wieder kein Magazin, du Fucker! Scheiße, spring! Mit dir? Achso, spring, spring, spring. Oh je, oh je. Okay. Ja, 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 ja. So viel zu unauffällig. Das war's dann wohl für unsere Karrieren. Der Adler ist gelandet. Der Adler ist gelandet. Hier ist Harrow. Oh Mann, meine Memes gehen nicht mehr. Wieso nicht? Moment, muss ich schnell schauen. Der Angriff erfolgte, bevor wir drin waren. Jetzt geht's wieder. Schnell und effektiv. Der Adler ist gelandet. Troy, redest du von Capital Station? Hier sind alle außer sich. Was war da los, verdammt? Entschuldigung. Wir haben Adler rausgeholt. Ihr brecht in eine CIA-Black Site ein, befreit Russell Adler. Seid ihr total verrückt? Irgendwas geht hier vor, Jane. Etwas Großes. Adler hatte recht. Die Agency ist kompromittiert. Es war sicher nicht Adler? Die Typen vom Überfall auf die Black Site? Seine Freunde waren das nicht. Was für Typen? Es war das Pantheon. Die gleiche Gruppe, die in Kuwait aus dem Nichts aufgetaucht ist. Sie können nur von jemandem innerhalb der CIA von dieser Black Site erfahren haben. Von jemandem ganz weit oben. Ist das Livingston? Vielleicht. Hör zu, Troy. Sie schieben den Angriff auf dich. Euch alle. Woods, Case, Adler. Ihr seid auf Interpols Meistgesuchtenliste. Sie werden euch jagen. Ich verstehe schon. Ich kann helfen. Nein. Sonst bringen sie dich mit uns in Verbindung. Erspar mir den Ritter in schillernder Rüstung, Troy. Du willst helfen? Such weiter. Zuerst bei Livingston. Ich gebe mein Bestes. Danke. Und Jane? Ja? Vertraue niemandem. Ja, das war doch jetzt da grad noch okay. Aber die Parts. Eine Belastung? Ernsthaft? Haben wir noch Du gehst nie als Delta durch. Dann eine Dolmetscherin. Oder ist es der Felix? Du sprichst nicht mal Arabisch. Ich vergeude nur Zeit. Das hier ist keine Abstimmung. Du bleibst zurück, zusammen mit Felix und Woods. Gut. Wenn du dir sicher bist, werde ich hier nicht nur rumsitzen. Ich gehe raus. Lass sie gehen. Weiter geht's. Adler, hat Alawi nicht mehr gesagt, bevor du ihn exekutiert hast? Das ist meine Welt, Marshal. Werd schnell erwachsen. Ich höre. Alawi wusste von Pantheons Präsenz im Irak als Teil eines Technologieaustauschs mit Saddam. Pantheon kriegt Schutz und Einrichtungen, Hussein Zugang zu einer experimentellen Waffe. Aber Alawi wusste nicht, was für eine. Nein, nur wie sie genannt wird. Die Wiege. Die Wiege. Die Wiege. Und jetzt ist sie im Irak. Vermutlich. Laut Alawi ist sie auf dem Weg zu einem abgelegenen Palast. Eine Demonstration findet im Bunker unterhalb statt. Hussein ist ein Weltklasse-Sammler von Palästen. Allein auf dieser Karte sind es mehrere. Alawi war sicher, welcher es ist? Ja. Dieser hier. Was war denn jetzt das mit der Wiege? Schauen wir ihn uns an. Wir finalisieren die Pläne und machen uns auf den Weg. Wegtreten. Die nehm ich. Hab ich dir mitgebracht. Gut, gell, ich kann mich nicht daran erinnern, dass ich gesagt hab, dass wir das heut durchspielen. So musst du dich nicht umgewöhnen. Das hab ich mit Sicherheit nicht gesagt. Nun, das ist die richtige Zeit, geizig zu sein. Hey. Was ist da los? Ja. Hör zu, ich verstehe, auf deine ganz eigene Adlerart hast du uns hier eingeladen. Vielleicht hast du ja Heimrecht. Ist mir aber ziemlich egal. Komm zum Punkt. Was mir wichtig ist und was du verstehen musst, das hier ist mein Team. Lustig, dass untereinander reden, aber nicht mehr, das ist absolut richtig. Ja. Wir haben dich aus dieser Black Site geholt und ich kann dich auch wieder zurückschicken. Am Ende bist du ein Fremder für mich. Ich kenne nur deinen Ruf und der ist nicht rosig, Adler. Du musst mir nicht vertrauen, Marshall. Aber es ist vielleicht das Beste für dich und dein Team. Das beurteile ich. Oh, ein Wettbewerb. Aufregend. Brauchen wir ein Lineal? Übrigens, Adler, ich warte noch auf mein Geld. Ich hatte oben was für dich auf Halde, aber es scheint, dass ich im Urlaub ausgeraubt wurde. Ja, das hast du uns geliehen. Wollte es dir noch sagen. Überraschung. Sie ist so cool. Ich finde, wir beide sollten etwas Zeit miteinander verbringen. Die sollten wir haben im Irak. Genau mein Gedanke. Jetzt sind wir. Wie viele Missionen haben wir jetzt gemacht? So, eine Mission dauert so eine gute, dauert die eine gute Stunde? Geht sich das hin? Schon, gell? Langsame Einleitung und dann Action am Schluss. Hab ich kein Problem damit. Aber das Rumgewurschtel am Anfang, das muss weniger Teil in der Mission einnehmen. Jetzt ist die Frage, spielen wir das am Montag in der Woche, spielen wir dieses Call of Duty fertig? Um ehrlich zum sein, so wenig gefällt's mir vielleicht gar nicht. So, ich weiß, das hat das jetzt keinen Sinn gemacht. Ich hab jetzt grad selber nicht aufgepasst, was ich gesagt hab, weil ich wieder irgendwas nachgedacht hab. Mir gefällt's eigentlich ganz gut, sag ich dir fei ganz ehrlich. Es ist bloß die Abschnitte da jetzt in der Mission, die waren jetzt, ja. Doppelte Verneinung immer gut. Ich denke schon, dass wir da schon nochmal, das können wir schon nochmal probieren, dass wir uns mindestens noch die nächste ein, zwei Missionen anschauen und wenn die was taugen, spielen wir's weiter. Und spielen wir's fertig dann. Weil dann, How Long to Beat, irgendjemand hat vorher grad geschrieben, 9 Stunden hat er braucht. Das ist, glaub ich, auch ganz legit. In How Long to Beat steht auch, nur Main, also wirklich durch, ohne irgendwas anschauen und so weiter, brauchst 8 Stunden. Mit Main und Extras, also das Zeug suchen und so weiter, brauchst 9 Stunden ungefähr. Das ist so, das wären so vier Streams. Und wir brauchen eh was zur Lücke, um die Lücke zu füllen, übernächste Woche mal kurz. Bis die neuen Spiele alle kommen. Ich glaub, das tun wir. Das sag ich, das ist, ich hab jetzt nämlich schon, wie, wenn auf die Uhr schaust, zwanzig nach zehn. Ist so vergangen. Irgendwie. Solange es nicht wieder so eine Hitman-Mission wird, ist es zumindest ganz gut zum Anschauen. Ich find, dass das gut gemacht ist da, mit den Dialogen und so weiter. Ich hab zwar immer noch nicht ganz kapiert, um was das geht, aber da schau ich mir das nächste Mal ein Story-Video an, bevor wir weiterspielen. Dann kann ich's vielleicht selber ein bisschen und dann kann ich vielleicht selber auch ein bisschen mehr mitschmatzen, wenn die da irgendeine Kacke labern. Und dann glaub ich, ich find nämlich das Setting ganz geil. Es ist halt dieses Modern Warfare Setting und so weiter und so weiter. Das mag ich eigentlich schon. Ja, nicht ganz Modern Warfare, es ist der Kalte Krieg, 91, in die 90er umeinander. Ich hab einen ähnlichen Spaß wie in Cold War. Vor 2 Jahren war das, glaub ich. Vor 3 Jahren? Weiß ich nicht. Wir haben dieses Jahr nur noch 14 bis 16 reguläre Streams. Das stimmt. Das stimmt. Kimmt aber aa noch aa, zwo, drei Mal Freitagstream. Aber da müssen mer God of War spielen. Die Messer gefallen mir gut, das stimmt, macht Spaß. Gunplay is gut wie immer, Waffen fühlen sich geil an. An Grafik hab ich mich mittlerweile jetzt schon wieder gewohnt. Jetzt, wo ich ihn da hinten seh, wo er da so sitzt, schaut's eigentlich richtig gut aus, muss ich ganz ehrlich sagen. Und ansonsten gibt's nicht viel zum Aussetzen eigentlich, außer, wer war er gleich wieder? Der Hackerman, ne? Irgendwie so. Außer sie, sie is ein wenig eine komische, ja, dann is mir doch wurscht, Alter. Immerhin bringen's Abwechslung in Missionen, mal was anderes als immer Ballern von A nach B. Das stimmt, aber das dären's schon eine ganze Zeit lang. Ich find nicht, dass das überhand nehmen soll, weil das da am Schluss jetzt, das war schon ganz geil, dann in dem Aufzug mit dem Action-Scheiß und dann mit dem Motorrad weg und dann aufs Auto auf, die Abschnitte dürfen eigentlich ruhig ein bissel länger dauern, find ich. Und wenn ich mich jetzt nicht achtmal mit der Granaten selber in die Luft gesprengt hätt, dann rennst du da einfach durch und killst maximal 20 Gegner und das war's. Der Felix Neumann aus München. Spielen wir Stalker auch noch? Selbstverständlich. Selbstverständlich spielen wir Stalker 2. Das wird auch einmal wahrscheinlich sogar einen Freitagsstream einnehmen. Stalker is halt sowas, das werden wir nie fertig spielen im Stream. Das is hundertprozentig, man weiß ja noch nicht, hundertprozentig ein 50-Stunden-Spiel. Oder noch länger, who knows. Das is eine Open-World-Geschicht. Die kriegen wir im Stream nicht fertig. Das is unmöglich. Aber natürlich schauen wir's uns an und sobald das rauskommt, wird das das Hauptprogramm, wahrscheinlich sogar bis Weihnachten neben einem anderen Spiel. Und ab dem 10. Dezember schauen wir uns noch vielleicht ein, zwei Mal Indiana Jones an. Das tät mich nämlich auch interessieren, wie das is. Oh, und dann is eh schon wieder Weihnachten. Dann is Weihnachtspause und was wir da danach dann dären, da kümmert sich dann der Zukunftsbürger drum. Aber so leid's mir ein bissel tut, ich bin dermaßen mied und dermaßen fertig, dass alles bloß noch schön wird. Ungelogen, ich muss mich grad so hart zusammenreißen, dass ich nicht in einer, ich hab, glaub ich, schon jetzt zum 15. Mal einen Gähnerer unterdrückt. Und das mag ich nicht. Also ich mag mich nicht hersetzen, wenn ich mied bin, und so tun, als wär ich nicht mied. Das is nix. Hans Lendl, da scrollst jetzt so 5 Minuten zurück. Ich hab grad ein bissel drüber philosophiert, wie ich's find. Also ganz ehrlich, am Anfang hab ich mich, na, natürlich reg ich mich da künstlich drüber auf. Was soll das mit dem Shop? Was soll das mit dem Sound-Upgrade für 20 Euro? Da haben sie ins Hirn geschissen. Hey, die komischen bunten Scheißdinger da und so weiter und so fort. Ja, alles Bullshit, dann die komische Tussi da, ja. Aber ansonsten hab ich Spaß gehabt. Das merk ich allein da dran, zack, zack, 20 nach 10. Utopisch. Warum nicht? Muss ich auch täglich auf der Arbeit. Birgers linker Hoden doch, weil sonst hol ich mir's gleich über den Game Pass. Also um Gott, Indiana Jones und das 80-Euro-Spiel gibt's auch im Game Pass. Wer die Spiele für 80 Euro kauft, die im Game Pass sind, dem kann ich auch nicht helfen. Dampfler. Schreibt es, das kostet mit Sicherheit auch 80 Euro. Aber Bethesda ist gleich Microsoft, ist gleich Xbox, ist gleich Game Pass. Ich glaube, ist sogar schon angekündigt drin. Ich glaube, dass Stalker 2 ist drin. Ist der neue Landi auch drin? Weiß ich jetzt nicht. Ein Landi lohnt es sich zu kaufen. Es ist das neue Call of Duty drin. Es ist das kommende Indiana Jones am 10. Dezember drin. Es ist, was hab ich jetzt grad noch gesagt? Stalker 2 drin. Wenn's du für 2 Monate jetzt, den ganzen November, ja, ab jetzt dann ganzen November und bis 25. Dezember über Weihnachten einen Game Pass kaufst für 25 Euro, hast du drei Spiele, die du ausprobieren kannst, wo ich mir ziemlich sicher bin, dass mindestens eins davon sehr gut wird. Stalker 2. Sind die Stimmen sehr gut, auf das hab ich auch richtig Bock. Und deswegen machen wir nicht den Fehler, dass ich's wieder abbrich, weil ich mir denk, Leute labern zu viel oder sonst was. Auf Nindig freu ich mich auch schon. Das kann auch völlig in die Hose gehen. Ich hab kein gutes Gefühl dabei, sag ich ganz ehrlich. Ich mein, es ist Bethesda. Wie viel hat das Spiel gekostet? Welches? Das hinter mir? Es ist im Game Pass. Weißt du, was mir ganz furchtbar wichtig ist? Phase 1. Jeder, der sich jetzt nach dem Gameplay schleicht, wir schmatzen natürlich jetzt nur ein bissel bis um halb oder so, 5 Minuten gehen schon noch. Smash the Like Button. Habt ihr das heute schon noch? Habt ihr den Abonnieren-Button schon benutzt und die Glocke aktiviert? Das ist das Allerwichtigste eigentlich. Ja? Neben dem Like-Button auch. Like-Button auch. Ich glaub, dass dieses Mal die Kampagne gar nicht schlecht ist. Sie haben aus den Fehlern gelernt. Ja, da hat's letztes Jahr doch schon einen gescheiten Shitstorm gegeben, diese 4 Stunden Scheiße da und jede Mission schlechter wie die andere. So. Phase 1. Wenn ich vom Game Pass schwärme, ich werde nicht dafür bezahlt. Ja? Ich find das einfach selber eine gute Geschichte, weil ich hätt jetzt für das Spiel 80 Euro zahlt. Und wenn's a Bullshit gewesen wär und ich spiel, wie soll ich sagen, 80 Euro, 9 Stunden Kampagne ist zu wenig. Das ist richtig, hat vorher auch jemand geschrieben. Aber da ist auch nur ein riesengroßer Multiplayer dabei, den sehr viel Leut feiern. Es gibt wahrscheinlich sogar mehr Call of Duty Spieler, die nur den Multiplayer spielen und die Kampagne noch nie von innen gesehen haben. Müssen die wissen. Ja, zahl ich nicht 80 Euro dafür. Für das gleiche Spiel, was ich letztes Jahr schon gekriegt hab. Halt ich halt für einen Schwachsinn. Aber im Game Pass, das ist im Prinzip ein monatliches Abo. Um das zu mir mal erklären, wer nicht weiß, was das ist, gibt's mit Sicherheit auch Leute. Da gehst du hin und kannst du monatlich abonnieren, kostet 11,99 Euro. Gehst, glaub ich, auf microsoft.com, machst einen Account und gehst dann auf Abonnements und hast auf deinem PC so eine Xbox-App und dann hast du Zugriff auf unendlich viele Spiele. Die kannst du einfach installieren, solang der Game Pass, das Abo aktiv ist für 30 Tage. Und du kannst es auch sofort wieder kündigen, dann ansonsten verlängert sie sich natürlich monatlich wie jedes andere Abo auch. Und es geht ja auf zwei Klicks. Das ist nicht, muss ich suchen oder sonst was, das ist ganz easy gemacht. Und dann hast du eine unendliche Liste an Spielen, die da frei drin sind. Und jeder normale Mensch denkt sich, ja, da ist eh nur Bullshit drin. Nein, überhaupt nicht. Da, Black Ops 6, das Call of Duty, kostet mal 80 Euro. Gibt mit Sicherheit auch irgendwo eine 100-Euro-Version, bin ich mir sicher. Kannst du in den Game Pass gehen, ist heut rausgekommen, kannst du spielen. Warum? Weil Microsoft Activision Blizzard gekauft hat. Microsoft hat zum Beispiel auch Bethesda gekauft. Du kannst da drin Skyrim, Fallout 4, Fallout 76, gut, das spielen wir lieber nicht, aber ist egal, mittlerweile soll es auch gar nicht mehr so schlecht sein. Die ganzen Fallout-Spiele, die ganzen Elder Scrolls-Spiele, alle Bethesda-Spiele, alle Doom-Spiele, was ist, und Assassin's Creed sind drin, die haben ja irgendeine Kollabo mit EA. Da kannst du auch EA-Spiele umsonst spielen. Also, ja, aber mit der Game Pass-Version kannst du nicht im Ingame-Shop einkaufen. Das ist richtig, Sprengi. Das haben wir vorher schon erkundet. Haben wir erkundet, das ist ja tatsächlich auch wahr. Beenden und zum Kampagnenmenü drücken, zieht einmal. So, gehen wir mal raus aus dem Spiel. Was haben wir noch? Der Turm, Wiedersehen. Fortsetzen kann man da drücken, das ist okay. Naja, und ansonsten ist halt Call of Duty. It is what it is. Hey Birger, bin heit Oberried, wo, was? Bin heit Oberried wohnen und du hast meinen Tag viel besser gemacht. Oh, was, ich versuche, bin heit operiert! Ben! Gute Besserung! So sieht's aus. So, jetzt brauch, was operiert heißt. Du müsstest noch im IE nur ein R rein tun, dann weiß, hätte ich mir wahrscheinlich leichter tun. Operized! Operiert wahrscheinlich, ja. Zu viel, 109 Euro Version gibt's sogar. Ja, herzlichen Glückwunsch. Das ist nicht. Das ist, also, bist zufällig in Oberried operiert worden. Gute Besserung. Darum schwärme ich immer so vom Game Pass. Wir werden es im Stream sowieso spielen. Spar ich mir 80 Euro für Black Ops. Wahrscheinlich auch 70, 80 Euro für Stalker 2 und 80 Euro für Indiana Jones. Ja, die daten mir 100, 240 Euro kosten. Und so 25. Plus, ich hab noch einen Haufen andere Spiele. Ich hab zum Beispiel gestern oder vorgestern hab ich Sifu ausprobiert. Das ist so ein Prügelspiel. Ist mir aber zu schnell. Sag ich, jetzt bin ich zu alt. Ist aber ganz cool gemacht. Und es gibt, was weiß ich, was es alles gibt. Warte mal. Schau mal rein, was es alles gibt. Alle PC-Spiele. Lese ich einfach mal ein paar vor. Alle Age of Empires Teile. Plague Tale Requiem. Alles, was ich jetzt erkenne, jetzt bei mir Amnesia the Bunker, ja gut, so viel dazu. Das war, glaub ich, hab ich letztes Jahr. Die ganzen Assassin's Creed, Odyssey, Origins, Valhalla, Ark ist drin. Die ganzen Battlefields sind alle drin. Ja, Broforce ist super. Oder habt ihr doch das sowas schon mal gesehen? Jetzt warte mal, hab ich den Monitor aus? Ich weiß nicht, ob das funktioniert. Ich probier's jetzt einmal schnell. Warte mal. Ist da irgendwas, was kann, was angeht? Nein. Ich mach jetzt einfach mal so. Seht ihr was da? Das ist der Game Pass. Da, das ist die Xbox-App. Crysis, Dead Space, Deathloop ist relativ neu. Deep Rock Galactic ist, Dirt 5, Dishonored ist drin, die ganzen Doom-Teile, auch die neuen natürlich, also nicht bloß die alte, der alte Schund. Diablo 4 ist sogar drin. FIFA, glaab ich, hammer gespielt, die ganzen Fallouts, die ganzen Far Cry sin drin. Das neie Frostpunk 2 is drin, Gears 5 is drin, Gears 4 is drin, alle Gears of War, glaab ich, sin. Oh, Gears Tactics is a gutes Spiel. Sehr empfehlenswert, wer Rundenstrategie mag, besser als XCOM, behaupt ich. Is a bissel simpler. Halo is drin. Da! Alles umsonst, in Anführungsstrichen. Und immer wieder kemmen neie Spiele dazu und halt da, Wartales soll ganz geil sei. Vampire Survivors is geil, gut, das kostet bloß 2 Euro und wenn man's kauft, is wurscht. Wasteland 2 is stark, Wasteland 3 is stark, wer Rollenspiele mag. Es is Forza eigentlich schon fertig runtergeladen, ne? Goat Simulator, den hab ich jetzt nicht gesehen. The Evil Within 1 und 2, das Callisto Protocol. Also ewig, das ist da, Still Wakes the Deep, hab ich auch über den Game Pass gekauft, das hab ich nicht gekauft. Wieso denn auch? Stellaris, großartiges Spiel. Starfield ist drin, wer das gekauft hat, ist ein totaler Vollidiot. Dem kann ich nicht helfen. Dem kann ich nicht helfen. Jedi Survivor ist drin, Jedi Fallen Order ist drin. Das war nicht, haben wir nicht, das war totaler Scheiß, mir hat's gar nicht taugt, aber so, das ist eigentlich utopisch, dass das machen. Sea of Thieves, Hellblade 2, die Tomb Raider Spiele sind drin. Irgendein Robin Hood, das ich nicht kenn. Prey, Quake, Garden Warfare, Phoenix Point Dead, oh, Pillars of Eternity, ein großartiges Spiel. Die zwei Ori-Spiele, großartig. Ninja Gaiden gibt's auch einen Haufen Leute, das ist utopisch. So, genügend Werbung gemacht dafür. Mir ist wichtig, ich werd dafür nicht zahlt. Ja? Ich möcht bloß, das ist eine gute Sache. Find ich. Minecraft ist auch drin. Java und Bedrock. Bin frisch zurück aus Landau vom Urologen. Heit das erste Mal impotent Birger geschaut. Was? Der Nick schreibt: „So, Birger, gute Nacht, war überraschend gut heit.“ Ja, am Anfang, natürlich, wenn ich reinpulver, dann übertragt sich meine vermeintlich negative Stimmung auch ein bissel auf euch. Das ist ganz normal. Aber am Schluss auch, sie hat schon Spaß gemacht. Merke, so 10:30, zack, wann ist 10:30 geworden? Was weiß ich denn? Black Flag ist aber leider nicht drin. Das hab ich jetzt nicht gesehen. Shadow of War ist auch drin. Was war denn Shadow of War, glaub ich, dann kenn ich nicht mehr. Gustl schreibt: „Aber Birger, du hast es dann nicht im Steam mit den Erfolge, die doch so wichtig sind.“ Das stimmt natürlich. Aber dann hast du in der Xbox-App hast dann Erfolge. Und kriegst sogar Punkte und für die Sachen, glaub ich, da ist sogar Microsoft Solitaire Collection drin. Und der Flight Simulator ist auch drin. Das neue MechWarrior ist, glaub ich, auch drin. Das, glaub ich, heißt, wie heißt das? Clans oder so. Ist auch drin. Wird da immer wieder was vor. Ich find's einfach nur geil. Ich find's nur geil. Ich hoff, dass sich die Microsoft da der Platzhirsch bleibt, was das betrifft, sag ich dir ganz ehrlich. Weil wenn sich das wieder verteilt auf 25.000 Anbieter, wenn der erste Gspann so mit, verdammt, da ist ja Geld zum Verdienen damit, dann läuft's wie in der Filmindustrie. Am Anfang war alles bei Netflix, ja geil, Netflix mach ich sofort und die Piraterie geht dadurch zurück, ist ja nur normal, ist ja nur normal natürlich. Und ja, und jetzt meint ja jeder, er muss seinen eigenen Streaming-Dienst machen und zack, auf Wiederschauen. Und da hol ich doch den Piratenhut wieder raus. Lübze, wann kommt das neue Doom? Gute Frage. Da haben wir noch nicht schon einmal geschaut. Warte mal, da kann ich mal schnell nachgoogeln. Doom. Wie heißt das neue Doom? Neues Doom. The Dark Ages. The Dark Ages. Release steht noch nichts fest, aber 2025. Für PlayStation 5 und PC und Xbox X und S. Wundert mich, dass Steam sowas noch nicht hat. Mich ehrlich gesagt auch, aber ich glaub, dass Steam, wie soll ich sagen, es ist ja auch nicht alles zum Haben im Game Pass. Ja, so ist es jetzt auch nicht. Aber vieles, einiges. Und wenn das Verhältnis so bleibt, wie es aktuell ist, dann finde ich das ziemlich geil. Ist natürlich mit Sicherheit auch nicht gut, wenn Microsoft da jedes verdammte Entwicklerstudio zusammenkauft, das irgendwo nicht bei drei auf dem Baum oben ist. Natürlich auch ein Scheißdreck. Aber da haben wir halt noch einen zweiten Platzhirsch namens Steam. Und das werden sich die auch nicht gefallen lassen dann. Ein paar so Trash-Games wären witzig. Shadow of Mordor Nachfolger war ganz cool mit dem Nemesis-System. Das hab ich jetzt auch schon ein paar Mal gehört. Ich hab's noch nicht gespielt. Wundert mich, dass Steam, hab ich noch gelesen, Steam Game Pass, was kostet der Game Pass? 15 oder 10 Euro? 11. 11,99, glaub ich, im Monat. Für en PC. Ich glaub, für die Xbox is er a bisserl teuerner, weil da, glaub ich, da noch das Internetspielen mit dabei is. Also, ich hab kei Xbox, ich brauch kei Konsole net. Da kenn ich mich nicht aus. Aber ich zahl aktuell 11,99 Euro für, ja, 11,99 Euro. Lass mich, schau ich doch nochmal nach, lass mich net liegen. 11,99 oder 12,99? 11,99. 11,99, und das is wirklich, ja, da gibt's nix, du hast nix verloren. Gar nix. Außer a Taschen voller Spiele, wo du mal probierst du mal das, probierst du mal das, bla. Xbox Core heißt der Krampf. Das is, dass man online spielen darf, oder? Das hat PlayStation auch. Kriegst das Kotzen. 17,99 Euro für en Game Pass Ultra. Ich weiß allerdings net, was der Unterschied is dann. Das weiß ich net. Ich hab ihn noch net braucht. Ess jetzt und danach hau ich mich ins Bett. Nele, fick, das tust. Sehr gut. Herzlichen Glückwunsch. Ja, Kinder. Mied bin ich. Gehen wir ins Bett. Oder? Schleichen wir uns. Das war mir im Fest. Hätt jetzt, sag das auch, wie es is, ich glaub, ich hätt jetzt noch gerne a Mission gespielt, so is es net. Aber ich bin dermaßen im Arsch, dass alles bloß noch spät is. Oh mein Gott, hab ich Miss Kintula übersehen. Miss Kintula, bist du noch da? Das war vor über 2 Stunden, haben wir ein neues Mitglied. Achtung, du kriegst die Nachtröte. Vielleicht schaust du im Nachschau-Squad, ich weiß nicht. Kuss auf die Nuss. Welcome to the squad. Jedes neue Squad-Mitglied wird begrüßt. So sieht's aus. Ich hoff, sie is mir net bes. Oh. Das ärgert mich, wenn ich jemanden übersehe. Ja, gut, morgen wieder. Ich weiß ganz genau, wie ich morgen aus dem Bett aufstehe. Mit so viel Kreuzweh, dass ich in die Hosen scheiß. Mir dun meine Bratzen, ja gut, die Bratzen gingen eigentlich, das is gut, weil ich weiterzeichnen muss. Sonst wier ich net fertig. Ja, ja. Hab meine Pflanzerl geerntet, jetzt rauch ich mir sauber Bier vor und dann leg ich mich ins Bett ein. Nein, tu ich natürlich nicht. Nein, tu ich natürlich nicht. Mit Ultimate kann man Cloud Gaming spielen, es ist EA Pass und so weiter mit drin. Ja gut, das muss dann jeder selber wissen, ob er das brauchen kann oder nicht. Find ich jetzt 17,99, tät ich noch net mal für den Game Pass schlimm finden, sag ich dir auch ganz ehrlich. Machst nächsten Freitag nochmal Call of Duty? Nein, nächsten Freitag gibt's nix. Wir sehen uns nächste Woche übrigens auch nur am Montag und am Donnerstag. Ganz wichtig. Mittwochstream gibt's keinen. Der wird auf Donnerstag verschoben, da ist nämlich Halloween. Und übers Wochenende denken wir noch aus, was wir an Halloween spielen. Ich glaub, es wird entweder Infliction, Hellseed, die zwei letzten Kapitel, die rauskommen, oder Five Nights at Freddy's 4. Und ich glaub, Five Nights at Freddy's 4, auf das hätt ich, glaub ich, am meisten Lust, weil ich's noch gar net da hab und so. Machst den Jahresmerch mit der Steffi B. zusammen, @Birger? Der Steffi ihr Listen hab ich schon. Die ist lang. Die ist sehr lang. Und ich zeichne dann, ja. Steffi ist ein unerlässlicher Bestandteil des Jahresmerch. Das spart mir so viel Zeit und es ist so gut. Press F für Steffi. Ich weiß nicht, ob sie noch da ist. Es spart mir so viel Zeit, das ist unfassbar. Infliction ist nicht gleich Inscryption. Nein, Infliction ist ein anderes Horrorspiel, das tät so 2, 3 Stunden dauern, und das tät auch ganz gut passen an Halloween. Ansonsten wird's ein ganz normaler Stream, 2, 3 Stunden. Ich glaub, dass Five Nights at Freddy's 4 auch so 2, 3 Stunden dauert. Es war genau richtig, wenn wir so um 11, 12 fertig sind. Ist Steffi noch da? Nein, Steffi ist nicht mehr da. Die hat schon geschrieben. Ja, zeichnen und so weiter, das natürlich dann bloß ich. Wie soll denn das auch gehen? Und das wird gut. Ich sag's, es ist, ich hab nicht oft das Gefühl, letztes Jahr hab ich ein bissel Bedenken mit dem Jahresmerch gehabt, habe ich mich weiterentwickelt, was das betrifft? Nein, ich hab einfach irgendwie nicht, ich hab einfach nur immer noch mehr gemacht, was das Jahr davor war. Aber diesmal ist er ähnlich wie die letzten zwei, aber neu und einfach besser. Und der Chris hat mich auch schon gelobt. Da bin ich sehr stolz drauf. Auch wenn du das nicht glaubst, ich zitiere den Chris, auch wenn du das nicht glaubst, du wirst auch besser. Und ich so: Ah! Das sehen wir jetzt also, zeig her. Nein, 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 nein. Für das gibt's einen extra Zeichenstream. Am Mittwoch in einer Woche ist der angedacht. Der steht da sogar, der steht schon da drin seit über einem halben Jahr, weil wir das immer in der ersten Novemberwoche am Mittwoch, immer schon. Mache mer mindestens een Zeichenstream. Bis dahin bin ich wahrscheinlich, also ohne Kolorierung und so weiter, bin ich wahrscheinlich mit die Outlines und Inken fast fertig. Fertig oder fast fertig. Und dann wird's eh schwierig, was mer in dem Zeichenstream dän, weil recht viel zeichnen werd ich da nimmer, wenn ich fertig bin bis dahin. Ich hoff, dass ich morgen ganz viel schaff und am Sonntag ganz viel schaff und dann im Laufe der nächsten Woch dann fertig wir mit dem Inken, also mit die schwarzen Outlines und so weiter. Fertig skizziert is schon. Und dann schauen mer uns jedes einzelne Motiv einfach an. Ja, ihr kriegt dann im Prinzip eine lange Fassung von dem Video, das ich dann dazu mach. 2 Stunden lang im Zeichenstream. Und ein bissel was zum irgendwas zum Umeinandergergeln findet man dann schon. Es wird ein Zeigenstream statt Zeichenstream. Ja, das trifft sehr gut, Herr Springer. Der Hans L. schreibt, Schmidbauer, Mann, nicht vergessen, der ist schon, tu den nicht an. Der zweite Zeichenstream ist dann am Freitag um 14 Uhr. Kann passieren. Wenn ich ein paar Meter machen muss und ich weiß, was ich sonst noch soll, kann passieren. Aber normal bin ich fertig. Kolorieren tu ich dann in Ruhe und Frieden. Ich hab übrigens auch alles mitrecordet, also ich hab jede einzelne Skizze mit der OBS aufgezeichnet, vor allem jetzt das Inken. Ich bin jetzt halt bei, ich hab so 6 oder 7 Stunden bin ich allein nur beim Inken und hab so das untere Viertel, das untere Drittel, irgendwas zwischen einem Drittel und einem Viertel fertig. Also kannst du ungefähr ausrechnen, wie lange da. Um ganz ehrlich zu sein, ich zeichne schon den ganzen verfickten Oktober dran rum. Da stecken schon ein paar Stunden drin. Warum funktioniert bei mir es nicht, wenn ich das Spiel starten möchte? Michael Demir! Warum geht es bei mir nicht? Ich weiß nicht, von was du redst. Wir sind bei 12 Prozent fertig! Unfassbar, dass das schon wieder Anfang des Jahres war. Das stimmt. Das stimmt. Das war vor 10 Monaten. Ziemlich genau sogar. Ziemlich genau vor 10 Monaten. Unfassbar. Waren die 10 Monate? Ich weiß es nicht. Ich weiß nicht. Herr Michael, ich weiß nicht, von was Sie sprechen. Wird der Merch bis zum Weihnachtsgeschäft fertig? Das ist ja, ich sag ja freiwillig, wie es ist, das sag ich ja jedes Mal, natürlich, das ist ja der Plan, dass er zum Weihnachtsgeschäft fertig ist. Soll ja für die einen für sich sein, ein Weihnachtsgeschenk und so weiter. Dann wollen wir alles ausschöpfen. Ja? Natürlich ist das auch ein Hintergedanke. Release ist geplant am 1. Dezember. Erster Advent ist genau ein Sonntag, da kommt dann das Video und dann werde ich euch im Dezember halt ein bissel mit der Werbung auf den Sack gehen. Aber das machen wir jedes Jahr so. Und wenn's für die eigenen Sachen ist, dann ist er, glaub ich, nicht so nervig. Und ich verkauf euch ja keine Ahnung, da kauf mein Senf vom Händel Sepp. Nice, merci für dein Sponsoring, Alter. Das ist ja selber gemacht. Die Zeit rennt, Alter, meine Tochter wird im November ein Jahr, leck mir am Arsch. Ja. Der Herr Demir schreibt: Ich meine, wenn ich das Spiel starte, funktioniert es nicht. Ja, welches Spiel? Wovon sprechen Sie, Mister Demir? Ich habe doch keine Ahnung, von welchem Spiel Sie sprechen. Ich gehe jetzt zwar mal davon aus, du redest von Black Ops 6. Aber woher soll ich das wissen? Ich weiß das nicht, warum es nicht startet. Außer hast du jetzt gerade im Moment einen Game Pass auf meine Lobpreisung gekauft? Und jetzt startet Black Ops 6 nicht, oder was ist das Problem? Ich weiß es nicht. Mir fehlen diverse Hintergrundinformationen, um Ihnen weiterhelfen zu können. Verstehen Sie? Frage, warum hast du Senf am Schreibtisch? Weil ich gestern, das ist eine berechtigte Frage, es gibt tatsächlich eine Erklärung dafür. Birgerin war gestern einkaufen fahren. Hat gesagt, soll ich dir was mitnehmen? Und dann hab ich gesagt, dass du fragen magst. Aufgelegt. Kommt's und hat zwei Leberkässemmeln. Ja. Und nach 10 Jahren versteht man sich halt ein bissel. Und ein Leberkässemmel muss ich immer brüderlich mit die Hund teilen. Vorne im Wohnzimmer. Du müsstest einmal die kleine Tussi sehen, ja, die kleine Gnädeltussnella, die rast völlig aus. Die beruhigt sich nicht, die kriegt einen Vogel, wenn die Leberkäs riecht. Und dann beißt die einmal in die Leberkässemmel rein, da darf natürlich kein Senf drin sein, ist ja klar, ja, da darf kein Senf nicht rein, ja, was will denn der Hund, kann keinen Senf fressen. Und dann kriegt aber ein großes Stickerl kriegt Emma, dann kriegt ein kleines Stickerl kriegt der Gnädel, dann beiß ich rein, großes Stickerl Emma, ganz ein kleines Stickerl Plötze, kleines Stick, da versammeln sich dann alle um mich so rundum. Kennst du das Bildl vom Arnold Schwarzenegger, wo er im Dschungel sitzt, wo lauter Viecher um ihn rundum sind? Ja, das bin ich mit der Leberkässemmel. Dann kommen alle unsere Viecher so daher und bis ich halt dann fertig bin. So, aber Knödel schlau, Der weiß ja, wenn ich die Düten zudue, dass da noch eine drin ist. Man, das riecht er ja. Und damit ich die in Ruhe essen kann, muss ich dahinter gehen, die Türe schließen. Warum liegt der Senf da? Ja, ich kann sogar aus einer Frage, warum liegt der Senf da, 5 Minuten eine Geschichte erzählen. Da muss Birgerin ein Foto machen. Weil ich hab auch gerade in dem Moment darüber nachgedacht, warum hab ich denn eigentlich kein Foto nicht davon? Das ist die einzige Situation, so ein, zwei Mal in der Woche, da wo alle Viecher um mich rundum sind, so. Diese Bilder, aber halt alle. Die, die am wenigsten da sind, ist die kleine Miezi und der Brocken, weil die meistens draußen sind, die kriegen's meistens nicht mit. Aber der Neifiger schreibt: Spielst du eine Runde wieder? Mit Call of Duty geht's weiter am Montag in einer Woche. Ich bin jetzt bloß beim Wiederschauen-Schmerz. Wie schaut's aus mit Podcast, Birger? Der ist gecancelt vorerst. Was heißt, ich sag immer vorerst dazu, als da der jemals wieder kommen. Ich sag's jetzt freiweg, wie es ist. Ich hab keinerlei Intuition und Kratzen unter die Fingernägel am Sack oder sonst wo irgendwie, dass ich irgendwann nochmal Bock hab, den Podcast weiterzuführen. Zumindest momentan. Vielleicht ist irgendwann mal wieder, aber ich glaube nicht. Scheiße mit Senf. Ich Senf. Was? Wie was? Ich Senf. Warum Senft? Wo Maggi und Kirschkuchen? Also ich hab ja schon viel Scheiße gehört, aber wer tut denn einen Maggi und einen Kirschkuchen in sein Leberkässemmel ein? Oh, jetzt geh. Jetzt klar mir. Hab so einen Vorschlag. Geh jetzt ins Bett. Ich bin müde, geh ins Bett! Meine Damen und Herren, Kuss auf die Nuss. Danke fürs Zuschauen. Like nicht vergessen, Abo dalassen, Glocke checken. Wir sehen uns am Montag mit Hellseed, Kapitel 3 und hoffentlich auch Kapitel 4 und dann an Halloween. Was wir an Halloween spielen, das weiß ich noch nicht. Das sehen wir dann. Das sehen wir dann! Wahrscheinlich Five Nights at Freddy's 4. Nicht schlecht, sag ich. Meine sehr verehrten Damen und Herren, ich wünsche euch eine gute Nacht. Ich geh jetzt eine rauchen und mich dehnen. Und dann geh ich ins Bett. Und jetzt haut's ab! Habe! Nicht schlecht, sag ich. Montag, 20 Uhr. Wer noch nicht im Discord ist übrigens, ab ins Discord. Gibt's eine Ankündigung jeden Sonntag, was wir spielen unter der Woche. So sieht's aus. Was ist die Gaudi umsonst mal, oder was? Jetzt haut's ab. Warte mal. Senft! Okay, bye. Schönes Wochenende. Tschüss. Kuss.